Ja, lach mal eh. Ja, aber chill schon. Ja. Gerade noch sichtbar, ja, das ist schon gut. Los. Ja, wie laut bist du? Du hast Probleme. Jetzt kommt da wirklich noch Intro-Shit, hä? Jesus. Ja, tut mir leid, muss ich schauen. Two Marine Embassy guards were injured in the blast. 2 days later, a CIA Könnt ihr noch ein bisschen schmusen. Provided us with these images. Das ist der Kopf. Our analysts have identified the individual in the photo as DEA Special Agent Ricardo "Ricky" Sandoval, my friend. Sandoval has had spent the last 6 years investigating the local cocaine industry. Our understanding is that Sandoval was the intended target of the bombing. What the embassy bomb did not accomplish was completed up close and personal. Sandoval was captured Ja, mach's doch ein bisschen. And killed. Then his body was dumped. We have yet to recover it. Our target, the group responsible for the embassy bombing and the death of Special Agent Sandoval, is the drug trafficking organization commonly known as the Santa Blanca Cartel. Santa Yesterday, Blanca they were just Cartel. Narcos. Today, they're narco-terrorists. Initially, the Bolivian government resisted the Mexican cartel. They formed Unidad, a Bolivian special forces unit. It didn't go as planned. Thousands of bodies later, politicians, police officers, and journalists have become an endangered species. The Bolivian government has imploded on itself. With no other options, the new president made a deal with Santa Blanca. "You stop killing our people, we'll look the other way." Since then, Santa Blanca has turned Bolivia into the nexus of the South American drug trade. With their friends in Mexico, they also have a clear pipeline to the US and Canada. The only way to stop Santa Blanca for good is to completely dismantle them, piece by piece. The Ja gut, das wird glaub nicht so, hä? Production, smuggling, security, and influence. Hat der nochmal einen Radioschatz? At the top of it all is El Jefe de los Jefes, boss of bosses, El Sueño. El Sueño, El Jefe. Ja gut. Also los, kann man schiessen jetzt? Kann ich jetzt mal Menschen umtun? Ja, lass jetzt mal ein, du Hund. Ja, ich lade ein, ich habe schon gedruckt. Hat er dann schon viel gespielt? Ja, genau lesen. Nein, eigentlich nur eine für die Anfangsmission, die ich jetzt bekommen. Wieso bist du so in einer Plastikröhre rein, unter Wasser? Ja, weil sonst hast du zweimal die Aufnahme drauf. Wie meine? Wenn beide Headset Aber warte, ich tue ihn schnell mute. Oh. Gemutet sind. Ja, die Angie braucht eh kein Headset, die höre ich ja mal immer grad. Jetzt muss ich noch den Sieg erstellen, da. Was ist ein riesen Boss da, den lasse ich grad so. Oder? Kann man das nachher noch machen? Das muss ich nicht jetzt machen, oder? Es geht nicht um das, er hört es doppelt. Er hört deine Stimme durch dies und durch mich. Ja, das ist richtig. Komm, den lasse ich so. Ich lasse ihn so, dann geht's wieder weiter. Hm? Ist gut, zurück. Gut. Ja. Und nicht mehr geändert werden. Aha, körperliche Züge, ja, das ist egal. Kleider und so schon. Whatever. Das lösche ich halt nochmal an. Schwierigkeit, was haben wir genommen? Liegt daran. Ja, das ist so schwach. Ja, man Ah. könnte es auch höher tun. Nein, ist gut für mich. Was mir schon überlegt, aber ich habe dann gefunden. Dann ist dabei. Ja, das hat ich gehört. Ja, das muss ich sagen. Ja. Oli, Eigentlich hätte man müssen denken, so, ja gut, dann kommt noch der Bounce. Ich meine, dann kann man es nicht mehr wieder ein bisschen weiter. So würde man so ein bisschen ausgleichen. Jetzt können wir Ding nehmen. Ghost. Kannst du sie wegschiessen? Nein, kannst du Aber jetzt haben wir im Fall immer noch nicht geändert an eurem Doppelding. He? Ja, dann mute ich mich jetzt wieder. Wieder die Angie muten, die ist ja so laut. Oh, Die laute Angie. Weißt du, wo einladen? Ja, es ist da am Laden. Ich kann nicht. Es ist wirklich ermüdend mit dir. Ja, ich habe eine Ich bin es Sonnenbrille an, leid, ich bin mitten in die der Nacht. Mätzchen leid. You know him? Apropos Sonnenbrille, ist der Pfisti eigentlich, hat der seine Playstation Jetzt noch? könnt ihr eigentlich ein bisschen ruhig sein, wenn die da reden in der Videosequenz. I could say it comes with a job, but it doesn't get any Nein, hat er easier. nicht. Ah, mal hat sie schon noch. Das wäre so ein Game, wo er eigentlich noch willkommen wäre, finde ich. Guess you've been down here a while. Sachen haben wir früher amigs noch zusammen gemacht. Der hat sich so verändert. Hörst du, Pfisti, du hast dich so verändert. Means living rough, but it's Du erwachsen geworden, ey. about. At least it comes with a chopper. Was soll ich was er macht? Die ganze Zeit. Erwachsen, wenn man kein PS hat, ist das Hey, I'm refreshed and ready for work, right? I just hitched So work from erwachsen. Barranco, Peru. Er hat sie ja noch. I got on board a bus in Jujuy, Argentina. Setzt einfach seine Prioritäten falsch. Nobody wants to deal with a drunk on the bus. That explains why you smell like ass. Nicht gerade Hey, immer. geht's jetzt da mal los, oder? Point. Ist das ein Film? Rumors about you guys. I was a Was ist nicht mehr noch Intro bei dir, oder was? Ja, jetzt einfach, nachdem ich den Charakter gemacht habe, jetzt bin ich am Heli einfliegen. Ja, du sie überspringen, das Yeah, ist must genau be for someone vorher. else. We were never there. Wie bitte? It's not every day you get to meet an urban legend in the Gleich flesh. Film. Nein. Überspringen. Tell that to my kid. Maybe he'd listen when I tell him to take the trash out. Ja, ich glaube, ich mache noch einen Kaffee. Das dauert noch ein bisschen. Sorry, ich sehe so einen riesen Boss, Mann. Der Boss fliegt Du jetzt hast gerade so ins einen Land, Mann. Vollbart. Du hast so einen Vollbart, gib's zu. Ja, ich kann ihn einfach so lassen, nicht siehst du. Horrible, fucked up shit humans are capable of, and there are zero repercussions. Bist du das Harry dort? Ich habe mein Mic eingeschaltet. No matter how you compartmentalize, how you desensitize, Nein, ich habe mich nicht geändert. Nur ich sehe aus meinem Boss. Ein Endgegner. Ja, aber wirklich wie ein Endboss. El Jefe, Mann. He's got a religious streak that waits Digga, du wirst noch sagen, mal, hast recht gehabt, Harry. Du bist ein. Ja, ist zu befürchten. Ja. Vielleicht muss noch Steam neu starten. Hey, aber schnell wegen der Lautstärke bei euch. Das ist ja Wahnsinn. Contingent of locals. The guitarist Ist es noch ohne gemahlen, oder was? Unidad and Santa Blanca some resistance. Ich bin nicht beim Harry, er ist in der Küche. Er ist einfach in der Küche auseinandernehmen. But this time, let's hope the enemy of my enemy will be my friend. Es klingt ja schlimm, wenn er in der Küche steht. Wie unangenehm. Jetzt lande mal der Vogelmann. Die Ah, quatscht jetzt ewig, fangst du Mann. wirklich am Starten. Hm? Nachher kannst du uns einladen. Ja, nachher kann ich euch einladen. Ich Ja, werde nein, es so als tun. Info. Ich werde es Nein. tun. So als Info. Ah, ich habe schon gemeint, du willst mich wieder stressen. Nein. Bist du das, Angie, da? Bist du das? Nein. Sieht aus wie die Elena Fischer, nicht? Wie heisst sie? Ganz sexy Character. Wie hast du jetzt gesagt? Elena, oder was? Mhm. Elena. Nein! Knaller, denk die von Uncharted. With their help, you won't need hundreds. Die heißt, glaube ich, Elena Fischer. With the word hubris, Señora Bowman? Meet Pac Katari, Voll leader of the klar, resistance Elena group Fischer. Kataris 26. We will be working with Nee. the rebels to destabilize Santa Blanca's organization. Schaut euch mal den Boss an, Mann. Sonnenbrille in der Nacht. Digga. Können wir ja nicht. Da du ja uns nicht einladest, du Penner. Kannst du ja im Stream schauen. Amara is one of the founders of the Kataris 26. More than that, her group is founded on his ideas. Without his theories of an agrarian proletariat, there would be no organized resistance against Santa Blanca and the corruption in our government. Amaru must be Aber ja. saved. If you were to assist my people, it would do much to earn my confidence. This is for my Where is people. We do not know exactly. Ja, aber geht das Closed Beta dort unten mal noch weg, oder? That there is a Santa Blanca Nicht. lieutenant who knows where he is. Nein, das geht nicht weg, I'll das put a call bleibt into the dort. activity, see if they can Dass jeder sieht, dass du eigentlich illegal streamst. Das ist eigentlich gegen die Nutzerbestimmungen. Also Streamer dürfen euch ruhig bei Ubisoft melden. Sagen, der dritte Bounce haltet sich nicht an die Regeln. Sie haben da einen verdammten Verlust Schreibt's in die wegen mir. Kommentare. Schreibt's in die Kommentare. Schreibt in die Kommentare, was ihr davon haltet, einfach so zu streamen. Ja, aber schau, ich kann dir sonst zeigen, wo das man kann einladen kann, wenn es an dem hapert. Ich kann gar nicht drücken. Ich drücke ja, schau, hörst. Oh, jetzt bin ich am Start. 9 Milli Schalldampf, DLF Pipi am Schwanz. Ah. What the Böse, Mann, ich bin am Start. Also, ja, Also, drück da den Button in der Mitte, der grosse. Weißt du, Touchpad, meinst du? Ja, genau. Der Button. Der Button da, Lobby. Und nachher Lobby, genau. Ah, Angie. Einladen. Dann Bungie und Barry. Einladen. Wer ist denn das noch da? Der Lamuel. Der empfohlen, der wird mir empfohlen. Gruß an dich an der Stelle. Und der Murder and the Fourth. Okay. Nein, noch den Murder noch mit. Vielleicht murdert er ein paar. Nein, Mann. Wirklich empfohlen, ne? Lass die mal die Hause. Lassen wir die mal noch die Hause. Also gut. Könnt nicht. Der Murder, Murder. Wer sind sie da? Wo ist jetzt der Harry, der Boss? Ja, er ist am Laden. Put on your game faces. Ich bin so ein Boss, musst schauen, wirklich, das gehst im Fall weg. Ey, Glaub Uli, mir. willst du mal Auto fahren gesehen? Ab jetzt fahren nur noch die Angie. Etwa fünf Autos, bis wir Nein, das ist wirklich, musst schauen, das ist der Plan. Also wenn wir fahren, dann fahrt sie. Also gut. Hat es voll im Griff, der. Sie ist jetzt massiv, sie ist voll der Boss am Steuerrädchen. Wirklich. Ja. Ich tue doch nur fünf Autos für 300 Meter. Schnell da. Oh ja, ist so nicht Das ist wie so. das ist wie wenn du in Battlefield nimmst. Wenn was? Wenn du in Battlefield Flugzeug nimmst. Wo bist du, Oli? Ja, sie hat die gesehen. Mittlerweile bin ich ein riesen Pilotenball, ich sag's noch. Replay. Hoi, Oli. Du musst auch Replay drücken, Wiederholung. Wo ist die Angie? Leck, bist du geil, du? Heiland, zack. Ist aber, ein bisschen- Hast du dich gerade verliebt? Ratten. Ja, aber wie siehst du aus? Aber du hast schon ein Wirklich. bisschen, Es ist ja fast Sommer. hast dich aber gut angemalt, oder? Und jetzt müssen wir schnell den Boss anschauen, oder? Weißt du noch Hangover 1? Lo Nein, wirklich, jetzt schau schnell den Schnauz an. Kannst du nochmal? Der Jesus Garcia, Mann. Wo ist dein Baby da vorne? Ja, aber kann ich denn die Jacke jetzt nicht abziehen, oder was? Nein. Sicher. Oh. Scheiße, kann ich nicht. Ja, ich bin tarnt, Boys. Oh, das Auto. So, ich habe mir Munition vergeudet, muss nachladen. Oh, ich habe da, ah, da. Komm, No, fine. You relax. Ah, ich habe keine. Habe ich keine? Frag out. Eat it, motherfucker. Frag out. Heads up. Frag out, was machst du mit dem Fuck, Mann? Jetzt hab ich grad noch wollen weg. Du bist der Ärmste. Warte, Oli heilen. Nein, das Auto brennt. Ja, ich will aussteigen, wenn ich dort wäre. Schau, jetzt sterben alle drei. Guerrilla is real, Digga. Jetzt soll ich noch bis andere Auto gestiegen. Hey, wie kann man irgendwie, kann man rollen oder so? Nein. Nein, habe ich bis jetzt noch nicht rausgefunden. Oli, steig mal da ein. Aber wenn ich noch einen zweiten Karren. Dreh dich um und steig ein. Komm. Ich kann ja wählen, woher, Mann. Der Harry, er ist zwar nach uns. Ich geh hin. Rutsch mal über, ey. Nein, geh vorne, ich will nicht neben dir hocken. Du armer Mann. Ich kann wirklich nicht, es geht nicht. Fahr mal ein bisschen vor. Wo, schau mal, da bin ich bossmässig rausgelassen. Böse. Aber Harry, Hä? das Ding ist ja, ich hätte es auch gemacht, wenn ich dran gedacht hätte. So ein Noob. Schau, Passagier. Hast du jetzt selber... Ah nein, das ist nicht da. Ja, Touris. Hat es da noch Touris? Touris. Schau mal, wie wir lässig aus dem Fenster raus schauen. Ey. Wirklich. Bei Oh, Bossen in Peru oder wo ist es? Bolivien oder wo sind wir da nochmal? Oh, jetzt gehen wir ein paar Antilopen jagen oder so. Antilopen. Du hast keine Ahnung von der Fauna von dem Huerta. Nein, aber von der Flora dafür. Also, pflanzentechnisch kennst du dich aus, hä? Das da ist ein Sommerflieder. Ja. Wo hast du einen Flamingo gesehen? Ja, hinten habe ich zwei Makro. Der Harry ist der Wo fährst du Flamingo. richtig? Ja, wo fährst Fährst du du denn? einfach irgendwo hin? Hat eigentlich einer das Ziel markiert, oder? Nein, was machst du, Mann? Warte, schau, da müssen wir an, eine Story Mission. Nomad, I've got Pac Katari on the line. Sounds like he needs our help. Ich bin unsicher, aber ich glaube, du musst auf der Straße da fahren. I have a problem in Das markiert. Bowman says you may be able to help. My people need help. Hast du nicht wollen dort kehren? Wo hat's Gegner? Du musst doch kehren. Nein, Ja, das die ist schon Bösen, die Bösen! The fires of revolution have almost gone out. richtig. Kein Böse. Nein, es ist doch nicht richtig. Es zeigt Oh, sich das ist an. richtig. There is a cartel supply Wie im Boss, wie du fährst. Es ist richtig. Die Gelb dort. Much needed supplies and Aha, Fahren das ja ist, die gelbe Linie ah, nach das jetzt. ist alles Keine rot. geile Linie eben. Oh nein, sie sieht wirklich keine gelbe Linie. Ah, Ja, Aber ich habe weiss, sie dass eben wir noch nicht da durch gelb. müssen. The more he depends on us to Jetzt ist sie gelb. the more we can get out of him in return. Hey, da ist noch. Was ist da? Da hat's noch ein Da ist Fragezeichen. Hochzeit oder so, da ist Fete. Musst mal rumschauen da. Schau mal Dancing da. Dirty Dancing, zieh dir das rein. Das ist Dirty Dancing. Ah, Sie hört aber gerade auf. Kaum gesehen zu knarren, gerade fertig, lustig. Wo ist die Braut? Wo sind die Brautjungfern? Schau mal, sie schaut immer wieder weg. Was? Voll verwirrt wieder weg von Walking Dead. Hat sie Ah, ich hab gemeint, der von Rick and Morty. Hey, Da ist schau noch das da. Ding, gell? Das ist noch das Legende-Item. Ja, hab ich Vorher natürlich mal, schon sind wir mal drüber gefunden. gestolpert vorher. Sehr geil. Kann ich sagen holen. Das haben wir schon geholt von uns. Schau mal, gehen wir mit dem Bus da. Sumitsu. Ein Sumitsu. Wirklich jetzt? Oh geil. Irgendetwas hinten rein. Oh, Hey, du Fucker. Hey, du bist ja so ein Armer, Mann. Komm, gehen wir da, wir sind da nicht mehr willkommen. Ich glaube, die wollen uns da nicht mehr. Wenn wir nicht unseren Jeep wieder näher tun, ich hab den recht lässig gefunden. Komm, wir haben einen B-Weg. Ui, schau mal, die Fete ist vorbei. Hey, wenn ich vorher nicht eine Pistole Oh, ich gehabt. nehme den Töff, ey. Ah, doppelt. Ich nehme den Töff. Wo? Warte mal, wieso hat's da ein Auge? Warte mal schnell. Was klaust du einfach mit Töff, du Arsch? Mitfahren oder? Hey, Mann, Mann, Mann. Ich hab's genau gewusst. Au! So ein. Wir haben dich gesehen fliegen, Digga. Ja, ich hab gemeint, ich könnte mir recht das Dick so die Sicht, aber das funktioniert irgendwie nicht so. Ah, Jetzt warten. nein, Mann. Er findet den Weg schon, der Noob. Ich komme, ich komme. Fährst durch. Aber rechts, rechts, rechts. Oder ab. Wow, fast. Nein, das ist ein Bolivianer gewesen, oder wo auch immer, dass wir da sind. Du hast einfach im Gebüsch gestanden. Oh, Zivilist getötet. Aber wo spielt's jetzt? Kann, Mal, das wir müssen Töten von runter. Zivilisten Doch kann da. zum Spielende führen. What? Ja, ich habe einen Zivilist Das sind überfahren. Oli sind Def gewesen. Das war ja Oli sind Def gewesen. Ja, aber wirklich jetzt? Ja. Schau, jetzt sind wir Sind einfach dort unten. gewassert, hey. Schau Also, das an. ich soll ich euch abholen kommen? Ich bin nicht dort. Ich komme nicht mehr raus, glaub ich. Schau mal, Oh, du bist so noob. Colin McRae Shit, man. Warte, warte, warte. Warte, komm auch, ich will auch ins Traktor. Ich weiss nicht, ob da noch Platz hat. Hallo. Was? So ein Boss, ey. Hey, was machst du dort oben? Sie ist ausgestiegen und hat mein Auto mit mir drin Klippen abstürzen lassen. Naja, das geht glaub nicht, ne? Ja, tut mir leid. Ja, jetzt geht einer, schau. Hey, bleibst da? Ja, jetzt kannst du nicht. Okay, ich habe da ein Ding gemacht. Ein Traffic Jam. Aber Ey. wir haben im Fall ewig lang mit dem nicht. Nein, der geht voll ab. Aber geiler verdammter Sound. Oder links fahren. Eintreten. Mach nochmal den Linkstick. Der Analog. Warte. Ja. Stop and tag the Sanka Blanca Convoy. Voll falsch. Stopp, noch Nein, markiert. das ist. Das ist der zweite Weg. Ja, halt. Wie findest du das Spiel so bis jetzt? Ist es gelungen? Kann es etwas? Radio Santa Blanca. Okay. Nice. Feedback. Angie, was machst du? Du verlierst am Boden. Schon 300 Ja, die ist Meter. wieder irgendwo, die fährt wieder irgendwo den Hang da ab. Wirklich einfach geradeaus. Also, ja, aber, Aber schau, ich bin jetzt. aber das machen wir jetzt auch. Massivste Abkürzung. Ja, schau jetzt. Schau mal. Da, Das bin 400 Redneck. Meter. Schau jetzt Sie hat da. uns bald überholt. Ey. Vom Stein bin ich Gehen wir noch Mist führen da. Ja, aber jetzt ist wirklich Hinterwald. Ey. Sind wir da Farm Simulator 2017? Da sind wir, oder? Alter, ja. Aber warte, jetzt musst du nicht. Ah, das ist eine andere Mission, die du da hast, ja? Ja, Was wo ist, wir da haben. dort vorne ist ja, aber was ist... Ja, Was ja, wir was müssen jetzt leuchtet da so recht? Stop the Konvoi, gang jetzt an, komm. Ja, aber... Das ist ein anderer, dort hat's Gegner einfach. Aha. Meinst du, es kommt gut an mit dem Traktor? Sicher schon, Mann. Und sonst nehmen wir uns da einen anderen. Schau mal, ich hole ihn kaum auf. Schwarz, komm auch, wir mit dem Konvoi nachfahren dort. Angie, du verlierst wieder am Boden. Was ist los? Du musst nicht da mit dem Konvoi nachfahren, wo wir aber kaum nachkommen, wenn wir mit dem Traktor fahren. Wow. Hast du Zivilisten töten? Nein, Moll, es steht fett auf deinem Bildschirm. das ist nur eine kleine Granate. Wenn das um Karren. Ui, schau jetzt. Wow, du kannst Wow. sterben, wenn du überfahren wirst. Sicher kannst du sterben, wenn du überfahren wirst. Was machst du da? Ja, ich hab gemeint, ich könnte jetzt da lässig drüber, aber... Ich verstehe kurz nein. Ja, sorry, Mann. Lass uns ein anderes Gefährt suchen. Da ist noch einer am Jetten, Mann. Jetzt hast du sogar noch die erste Mission müssen anspassen. Nein. Nicht ich. Das ist ja gleich, die können wir ja. Aber das ist auch noch Spiel neu. Ja. Komm da, change. Da hat's aber Gegner, oder? Nicht? Oh ja, oh, tatsächlich. Ist jetzt töten, oder was? Aha. Ja, wenn sie schiessen, die Fax. Ich hätte ja noch was Geiles da. Ich kann nicht den Töff auslehnen. Komm, Jungs. Oh, hinter mir. Wow, wirklich jetzt? Was für ein Hurenschmuck. Wow, wieder? Was? Hä? Mega schlecht. Angie! Was? Es hat noch einen dort. Nein, der kommt jetzt zu dir. Ja, hinter mir Vielleicht hat, nicht Scharfschützengewehr nehmen jetzt. hinter mir hat auch einer geschossen. Es sind glaube ich noch zwei. Mega schlecht gewesen jetzt. Wow. Ja, aber es ist eben auch nicht Division, das ist einfach ein bisschen Verwechslungsgefahr. Und wie meinst Dort links. Hä? Ja, weil eben, also ich habe so ein bisschen das Gefühl gehabt, es wird, weißt du, so von den Hitpoints und so, es hätte viel schneller. Du? Was machst du? Also ich bin jetzt gerade tot. Ich bin jetzt nicht tot. Ja, musst nicht mehr kommen. Kannst du jetzt Anscheinend. kannst du wieder einsteigen. Aha, Was sagt okay. denn aus lebendig? Da bist du schon lange tot. Hey, wie kann ich Schultern wechseln irgendwie? Ja, R1. Ah, natürlich. Stimmt, das ist jetzt völlig falsch gewesen bei mir. Hat es da noch etwas nicht, Weiss oder? ich nicht. Look alive, we got company. Ist er jetzt gestorben dort, oder was? Es hat etwas. Etwas tönt. Watch it. They're looking for you. Auto oder so? Hey, da liegt Doch, noch doch, doch, es SMG. ist ein Auto. Es ist ein Auto. Aha, Gegner meinst du einfach. Aber wenn wir jetzt nicht den huere Konvoi stoppen. Momo, Hat er dann einen Lamborghini, hast du gesehen, Digga? Hat er die jetzt eingesteckt? Das ist geil. Umgehen wir zum Ding, sind wir. Gegner. Ja, lass mich mal. Ah, da. Tschüss. Scheiß auf Gegner. Habe ich die jetzt anstatt Pistolen? Also was ist das? Ja, gesetzt. You guys all good? Damn, I love Habe ich noch Mund? Ja gut. Easy. Also hat's nichts. Wichtig. Sind ja überall gewesen. Also fahren wir dem Konvoi nach, komm. Weißt Wenn wir zwei Autos nehmen. Geradeaus. Nein. Was haben wir denn da nochmal? MP5. Ne? du? Jetzt sind wir jetzt da über. Ja, geradeaus. Geradeaus, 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 ja. Sehe ich auch. Sehr schön, ja. Schau auf die Straße. Oh, da hat's Gegner, eh? Fahrst durch, bölzen wir alles um. Ja, das wird gefährlicher so. Oh, also. Oh, das sind Zivi. Jetzt hab ich- Dangerous. Dangerous. Der ist er. Entiendes? Links, Alter, da. Schön, Colin. Schau, da vorne ist er. Ja, aber was heißt Könnt ihr mit den stoppen? Reifen bölzen sonst, oder? Sollen wir, oder? Mach mal ein bisschen sachte da. Wirklich, einfach grad rein, oder was? Okay. Ja, sieht so aus, ja. Wir hätten sonst auch Minen können nehmen oder so. Hey. Aber es wird so nichts. Schwarz. Was? Ja, wir müssen. Lass doch nicht einfach aussteigen da. Ja, dann fahr. We're clear. You want to check the truck for supplies? Nein, jetzt steige ich noch hinein. Einführung Fuck. Konvois. Guck mal X bei dir, was steht dort? Große Mengen Nachschub. Rammen Sie ein Fahrzeug oder töten Sie eine Folge muss. Weil meine ist viel schneller. Das ist ja gerammt. Markieren Sie den Nachschub. Ja, das kann man nicht. Den Nachschub markieren. They're driving away. Das ist einfach nur rammen das Auto. Aber es ist fertig. Oh, jetzt steige ich zu, sie fuck. The truck's getting away. Trucks getting away, deine. Ja, genau. Lieutenant's escaping. Watch the truck. We need the shit inside of there. Damn, that guy's dead. Wow, das hat's ja noch mehr, Mann. Was? Wow. Ein Toad. Oh, run, run, run. Bin ich jetzt tot? Nein, ich bin ja tot. Jetzt sind wir alle tot. Ich habe nicht 50 Mal runtergeschossen. Das ist ja mega schwierig. Lass uns eine Mine besorgen. Ich kann ein Ding machen. Ich kann noch so ein Skill-Ding, da kann ich eine Mine holen. Ja, Können wir Mine ich habe schon legen. Dann machen wir es Skills. mit ein bisschen. Ah, dann machen wir es mit ein bisschen Stil. Das war jetzt mal gar nicht gewesen. Ein richtiges Noob-Team. Ja. Aber wir müssen für das müssen Aber wir ich so ein habe, Ding haben. Ich habe gar nicht gewusst, dass Das habe ich, dort noch der andere Geländewagen vorne dran ist auch noch. Ah, schau, da kommen sie schon wieder. Dass die dazugehört haben, weißt du? Oh, jetzt hier ballern noch. Tango down. Das war einfach ein bisschen blauäugig gewesen, jetzt nicht. Hey, ich kann den nicht über. Ah, das ist eben nicht GTA, ja? Wir müssen auch Gut. unsere Drohnen mehr einsetzen. Zum, Hang on, I'll drive. Ich habe keine Ahnung da, Drohnen und Zeug. Wenn die Haben wir das? privat ist, statt einfach davor fahren. Der Oli ist echt davon gefahren. Ja, ich weiß nicht, wo ihr seid. Ja. Ja, warte. Ich bin noch da. Easy, kein Ding. Oh, der fährt hier weiter, der Kack. Ja, mein Karre ist jetzt schon am Arsch. Mann. Kacke. Ihr kriegt mich nicht. Boah, die habe ich aber rasiert, oder? Oh, er fährt nicht mehr. Scheiße. Oh. Du das? Komm, gar nicht. Einfach. Ich schaue vor, ohne Ja, wie stirbst du? Hure, es wirklich, das Leben ist hure ändert sich schon. Ja, jetzt bin ich genau. Hey, Messi ist drüber gefahren. Ah. Oh. Einer ist noch dort. Was Da. denn? Kopfschuss tot? Digga, what? Wirklich ein Schuss kassiert down. Tust du ihn du retten? Nein. War der aber hinter dem Auto. Noch beide abschiessen. Wenn er dann abschießt. Hostile down. Ah nein, jetzt hat's ja noch mehr Fuckers, Mann. Hinter Komm, dir. gehen wir weg da, das ist nicht. Nein, das ist easy, ist voll easy da im Fall, glaub mir. Ja, aber wenn wir jetzt nicht einmal das Ziel dort machen, oder? Ja, oder Konvoi mal holen. Ja, das ist auch eins, aber wir müssen jetzt den Konvoi holen. Ja, das können wir nachher machen. Oh, geil. Hey, was hab ich jetzt am Baum im Auto, Mann? Ich nehme noch. Wow. Ja, aber das wirklich, die Fahrphysik ist ja so ein bisschen, hä? Wie auf Eier, Mann. Der Konvoi gerade 100 Meter. Und checken. Was schaust du jetzt wieder noch rein? Fuck. So ein Scheiß. Einmal richtig. Oder, gell? Ja, also das Fahrverhalten gefällt mir nicht so. Hätte man können besser lösen. Aber hey, hey, Jungs, Mädels. Haltet mal an, Mann, ihr Fucker. Da, jetzt wirst du überfahren, hm? Weißt du? The lieutenant's trying to escape. Hey, die nachher kehrt einfach die scheiß Kamera, Mann. Das regt voll auf. Oh, jetzt hast du eine Platte. That's a kill. There's a Sicario over here. We're good. We're good. Nein, lass dich, du musst noch markieren. Da. Killing surrounding ring enemies can lead to a game over. Die ergeben sich manchmal. Commo truck. Ha. Tari's people would like to get their hands on those radios. What do you think, boss? Wow, Commo truck Funkausrüstung secure. Katari's people are on the way to pick up the gear. Pax, Können wir die Können wir uns ein mit? Ding holen? convoy is secure. Parachute. Ja. My people will make good use of Wir those sind gerade da. Wir können My jetzt gerade people are searching runtergehen. for Da ist die Nayuri erste El Polito, but in the meantime, there is something else you can do for us. I have prepared a speech for the people of Bolivia. It is a call to arms that we will broadcast from Itaqua. Santa Blanca's gonna send troops to shut that down as soon as Ja, they gehen get wir. the Hey, das transmission. nervt hure, dass die Kamera automatisch wieder zentriert. Radio transmitter and protect it until the broadcast is complete. Okay, Katari, we'll get it done. Das sind alles Gegner da, da sollten wir vielleicht nicht einfach reinfahren. Nein, sollten wir vielleicht nicht. Ja, stimmt da, ich bin da versteckt. Schnell die Drohnen übergehen lassen. Wie lange hat es gerade eine? Oh, wo da hinter mir ist auch noch einer. Da habe ich nicht gesehen, Mann. So mies. Ja, es läuft. Es läuft. Okay, ich kann dich nicht wiederbeleben im Liegen. Morphium. Wow, das sieht dann aus, hey. Wow. Das ist mir jetzt abgestochen, Mann. Ja, nein, du hast es so wirklich so, deine Arme sind verdreht gewesen. Und Hey, aber kann man in die Deckung gehen da? Oh, jetzt ja, habe ich man da kann im nach. Boden liegen und so. Kann man keine Langzeitluft gehen da? Oh, wow, Typ. Nein, ich meine, Das war's da. Nicht gut? Ist nicht gut. Momo. Nein, ich meine, weißt du, so hinter Objekt. So anlehnen oder Ja, so. komm an, musst einfach anstehen. Voll nicht. Wenn du hinten dran puckst, so, dann geht's schon. Aha, so. Das Ja. ist bei mir. Ja. Gut, gut. That's one less bad guy. Neben der Drohne kannst du so mit dem gegen drücken da. Im Steuerkreuz. Aha. Habe ich denn die auch schon, oder Kannst was? du rumfliegen, ja, die hast du auch schon. Und dann schauen wir mal, wie es da Gegner hat. Da stimmt irgendetwas nicht. Digga, geh mal dort hin schauen. Mit der Drohne, schau das mal an. Vor allem mit der Drohne schon. Die stehen alle nicht drin. Schiss sie noch nicht an. Drone is airborne. Wie kann ich da fliegen? So. Mit R2 gehst du rauf, mit L2 gehst du runter. Dort, wo ich Wow. Siehst du es? Ja, Hammer. Schmeiß mal Granaten dort hin. Da PC hacken. Ich weiss nicht, ob man warte mal. Ich probiere mal bis dafür zu kommen. Verstärkung rückt an. Scheiße. Oh. Mach mal. Schmeiß mal eine Granate dort hin. Infos sind. Oh, jetzt habe ich dann keinen Akku mehr. Ich glaube, ich komme nicht so weit. Du bist zu weit weg mit der Drohne. Nein, ich habe keinen Akku mehr. Wo geht's denn? Schau! Ja, jetzt habe ich es genau nicht gesehen. Das ist genau die Drohne ab. Ah. Schade, schade. Granate, sie sterben. Granate! Stirbt der Wichser nicht? Er stirbt nicht, schau ihn an! Oh, hinter mir! Ich schieße die Granate und ich schiesse ihn ab und er stirbt nicht. Er hat alles oben. Oh, ich bin hinter dir. Was bin ich fast draufgegangen, Mann? Oh, jetzt fast ein Zivilist abgeschossen. Jetzt ist mich nicht. Weil's. Achso. Was? Nein, ist gut. Was? Ah, da, da, da. How about you not let me get shot next time? You're in bad shape. Take cover. Ja. That's one tango down. Ja. Alright. Was sind da? Hat's da überhaupt noch irgendeinen? Ja, irgendwo ballern was. Da hat's überall so grünes Zeug. Sicher was Gutes, oder? Wo denn noch, Mann? Der? Gewesen. Andere dort. Falsche. Ich kann ich das jetzt nicht mehr benutzen da. Aber ich komme genau nicht wieder. Was kannst du nicht mehr benutzen? Nicht, das ist das MG. Oh, da. Munition. Bin jetzt noch ein Gefangener, schau. Wir müssen mehr überholen. Wirklich? Du bist jetzt noch ein Schloss. Aber Da kannst du hacken. da hat's wirklich, schau mal, da hat's einen Typ gefangen im Ding. Lass ihn jetzt mal frei. Oh, ja, dann weiß ich nicht. Da hinten irgendwo hacken. Okay. Hast du schon einen gehackt? Wir dann find Intel about Rival OP. There's a cartel commendation here. Ja, da habe ich etwas gefunden. Was ist das? Orden nehmen. Think I can wear this with my Class A uniform? Bonusorden Wo bist denn du? erhalten. Da oben, oder was? Ja. Nachschub markieren. Bonusmittel. Da oben. Alle genug Bonus for a certain skill. Fake Metal. Massiv. Kannst du noch Medaille holen? Good shit. Alles sammeln. Move on. Auf der anderen Ja. Seite, da hinten, eben da hinten hat's noch Medaillen und so. Da hinter dem Ding. Da hinten dran. Weiterlaufen und dann rechts. Hinter dir. Hey, läuft eigentlich im Radio. Ja, so. Ja, öfters. Was müssen wir jetzt machen? Wo ist der hure Intel? Hast du den gefunden, oder was? Ah, im Computer. Nicht mehr. Okay, ich habe es kaputt gemacht, aber es Keine geht Ahnung. nicht. Jetzt? Wo bin ich? Mach lieber. Geht nicht. Nicht so geil, ne? Aber was ist denn nebendran? Jetzt hat's ja noch so einen Computer. Was ist das noch? Nachschub markieren, da. Das Ölfass. These supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels. This next tune is for you, Ricky Sandoval. If they had marked your grave, I would have pissed Oli hat die Hose schon genommen, ich weiß nicht. Nein, ich kann nachher nicht nehmen. Kann ich ihn nicht nehmen? Keine Ahnung. Ja, aber jetzt mal im Ernst. Suchen Sie Informationen. Hm? Nein, nicht nehmen, toll. Verschwindet der wieder. Also hast du wahrscheinlich Sechs Fertigkeiten verfügbar. Dann schauen wir nachher an. Hm? Wir gucken. Ja, musst aber aufpassen, du hast nicht sechs. Du musst schauen, verbrauchst so Zeug und so. Bei mir ist auch so gestanden, irgendwie 11 Fertigkeiten. Und dann habe ich auch so angefangen gefunden, ja, ich kann ja fast alles machen. Geil, ja. Einfach, ich will jetzt einfach Sachen machen. Wanna check this spot out for intel? Aber da muss irgendwo noch was sein, oder? Das ist ein Rebell, der uns hilft. Das ist der, den ich freigelassen habe. Oh, ich geh mal kacken. Da, wo es so grün ist, müsste doch irgendwie Infos haben oder irgendetwas, oder nicht? So Nachschub kannst du markieren, aber ich habe Ah, nein, es ist so da einige irgendwo. markiert. Es ist irgendwo da in dem gelben Bereich drin, ne? Ja. Ich gehe wieder raus. Ist sicher irgendwo da oben noch? Ayúdame, da schreit noch einer irgendwo. Ist denn da nicht? Genau. Ich nicht. Oh, da ist noch so etwas Grünes. Ist das unser Freund, oder was? Ja, voll, das ist der Rebell, der Ah ja. Das ist ein Homie, wenn du weißt, wie ich meine. Ja, aber eben, jetzt mal im Ernst. Vorne. Können wir mal vorwärts machen, oder? Jetzt Ja, wir Races. können da raus. Ja, wir müssen die Dinge finden. Steht ja dort. Ja, irgendwelche Informationen. Ja, dann müssen wir noch mehr PCs hacken. Wo hast du den PC gehabt? Ja, so ist gut. Telefon zeigt mir immer noch den gleichen Punkt, was ich habe. Hm. Ja. Ist das ein Veteran? Kill this camp commander to make enemies more likely to surrender. DJ Perico en la casa, bringing you so much music you will shit yourself. And speaking of things that will make you shit yourself, I have on the line the scariest couple with the cutest Instagram account. Was ist es so? Was Infos? Wirklich, ich habe die Scheiß. Da ist auch noch einer für. Eingesperrt. Wir haben nochmal einen Freund. Wo hat's jetzt die hohen Infos? Keine Ahnung, Mann. Ja, ich nehme an, in dem Bereich dort, aber. Hast du eine Kanone? Ja, es muss da sein. Also, ich meine. Was ist denn da? Así es la vida. Or breaking his fingers with a ball peen hammer. Or legs, that's a shame. Ah, da. People are always so afraid when you break their legs. Ah, Sitzwechsel ist krass. Okay. Jump off a roof in the hood when I was a kid. Neta, it hurts. Ja, nicht irgendwie markieren. No sé. Mira, when we break a leg, people know. The way we shatter the tibia in three places, they know they won't walk right ever again. Chale, was this part of your treatment? Ja, aber hey. Ich habe langsam meine Zweifel. I really liked about him. Chivato, but it's the tough ones that force you to be really creative, no? Schnauze. Also das Ausrufezeichen bei mir auf dem Bildschirm, die ganze Das ist eben der hure Kommandant. Ja, na ja. Was ist denn das? Ja. Ja. Aber ich muss mal schauen. Da hat's nichts. Je länger, je mehr. Aber davon ausgehen, dass das irgendwie. Ein bisschen nichts ist. Ja, ich weiß nicht, wo ich noch soll suchen. Weiß auch nicht. Da. Habe noch etwas gefunden. Nachschub markieren. Ja, Nachschub markieren. Das nützt nichts. Ne? Santa Muerte. Ja, also, ich chill es mal da. Und ich Suche werde dir. von euch versuchen, neben dem Ort. Da will ich nicht machen. Ich kann nirgends was machen an diesem Computer. Ich kann nicht. Eine Cache. Also, sie haben in dem Fall die Mission noch nicht gemacht gehabt. Ja, Schwaul! Ich kann mir nicht hacken, den Computer. Das sind so Nachschubslieferungen, die man markiert. Ja. Ja, aber das kann es nicht sein, oder? Also, es muss doch da drin sein, irgendwo. Im grossen Gebäude, oder nicht? Ja, aber dort hat es ja nur eine Garage und die PCs, die es hat, denen kann ich nichts machen. Nein, ich auch nicht. Da zeigen sonst irgendwie einen Schrank oder irgendwo so eine Kommode oder keine Ahnung. Nein, da mal weg, da. Informationen zu den Rebellen. Ja, nein. Wie unangenehm. Ah, was machst du da noch? Kaffee? Da war noch Kaffee, was das hier. Oh, was ist jetzt passiert? Da hinten hat's da noch sechs Heftchen, oder was ist das? Ja, Kennt ihr? Cherry. Das sind auch nicht die Infos, die wir suchen. Nein. Aber das wirklich. Ist da oben noch etwas? Da ist nichts, ich kann da nur als MG gehen. Geht nicht mehr kaputt. Was ist da los? Angie, du bist unter Beschuss. Finden wir jetzt irgendwie Gegner? Da kommen. Aus irgendwelchen Grund sind die violett. Ich sag, das sind Bosse. Einführung. Unidad. Rebellen greifen Unidad an. Target eliminated. Sind eine gefährliche Feindfraktion, sie greifen so. Oh. Da unten. And tangentially, I try to exploit that element for the viewing audience. Frag out. Come mierda, culeros. You're a sick fuck. Boom, target down. Boom, target down. Jetzt hast du wieder ein Schloss. Stufe 3. Ah, da kommt noch das Fahrzeug. Und nochmal so ein Karren. Frag out. Ja, die sind jetzt nicht tot. Boom, Headshot. Nochmal. Das sind so ein bisschen Bosse, hä? Wir haben jetzt unsere Infos immer noch nicht gefunden. Extreme Bosse sind das gewesen jetzt, ja. Nein, wir haben sie immer noch nicht gefunden, das ist scheiße. Aber hey. Wahrscheinlich, weil die Angie da das Ding nicht aufnehmen kann. Und nochmal so ein Uni dort. Eine. Sieht mir aber gut, hä? Du siehst, das Uni-Ding geht auf, jetzt haben wir schon zwei. Ah, da können wir. Aha, okay. Ja. Es kommen immer mehr, siehst du? Oh. Und da Moon holen. Wie wieder falsch. Böse. Kill confirmed. There's a third one. Das ist ja noch hinter dem Hintergrund. Las unidades blindadas están respondiendo con todo para asegurar el área. Oh, keine Munition mehr. Ah, bin. Hey, ich kann immer wieder mit R1 markieren wie im Battlefield. Christ almighty. Wir haben vorher auch schon mal gemacht. Frag out. Come mierda, culeros. Aha. Aber langfristig gesehen verlieren wir das ja, oder? Das sind zwei Bullen, die im GTA, die immer kommen. Nicht so. Und ich auch. Ja, da kommen immer mehr, ja. Vielleicht rührt ja irgendwann einer die Infos an, die wir brauchen. Ja, er bringt uns. Wäre hure nett von ihm. Willst du mich verarschen? Ich glaube, wir müssen aufhören mit dieser Mission da. Ist dann ein Nachtsichtgerät, wenn du nach rechts Steuerkreuz drückst. Aha. Ja, ich habe gedacht, das wird langsam ein bisschen Da kommen sie. I got another tango. Eyes on a third. Careful, stay far. Spotted one with submachine guns. Oh, was steht noch? Frag out. Ich weiß nicht, so langfristig. Ja, ich sehe das eigentlich, wie du. Aber wer hat keinen mehr? Helikopter wahrscheinlich. Gehen wir weg da. Guck, da sind sie ja schon. Kommen wir bitte weg da. Wow. Mit Angriff vom Helikopter. Oh, jetzt kann ich ans MG und hol das Sauhund runter. Wenn das denn geht. Wie nicht, hä? Oh nein, jetzt ist er gerade aus dem Winkel raus. Schade. Las unidades blindadas están respondiendo con todo para asegurar el área. Copter, get down. Ah, jetzt habe ich wieder die Waffe gewechselt. Ich habe nur das MG an. Ja, eben können wir weg da. Da können wir nicht mehr hin. Oder was passiert dort hinten? Nein, schau. Ja, ciao, hey. Yeah. An der Straße vorne können wir wieder Da, da, ich fast tot schon. Wir haben die alle Angst vor uns. Wow. Debemos detener los ataques del enemigo, cueste lo que cueste, carajo. Llamen a todas las tropas que tengamos y ordénenles. Ja, kommt doch. Kann das schon fast ankommen. Ist er da? Hat da noch mal einen dort? Der dritte ist auch fast da. Also kannst du wirklich... Kommen schon wieder neue, weil Ja, das wird nicht, oder? Ja, eben, können wir jetzt weg oder... Jetzt haben sie einen anderen, jetzt haben sie einen richtigen Apache, ja, wir können weg. Also ich denke mal, oder? Oder willst du den noch holen? Nein. Apache's got you lined up. Take cover. Wow, was Ui, kommt da? schau mal. Bam. Down. Nein! Bam. Down. Scheiße. Wenn ich die will holen. Ja gut, dann ist wenigstens der Scheiß vorbei. Musst du uns nicht holen. Was nicht? Das ist wirklich Kopfgeist. Wieder 20 Meter von dir weg. Oh, oh. Ah. Killed in Action. KIA. Press aber Granatenaufsatz. Grenade Launcher. Grenade Launcher. Man kann. Hast du die Schrift nicht? Also, ich habe es auf Deutsch eingestellt, nur die Sprache auf Englisch. Hätte man können machen, ja. Aber Ja, zum Teil. Ja, wenn wir so jetzt dort noch mal Ausrüstungsgegenstände und suchen. so, da komme ich nicht drauf. Nein, Nein, Mal probieren, den Ordner schnell holen. Wenn wir eine andere Mission machen oder wenn wir dort nochmal Infos suchen. Nein. Mal, holen wir jetzt die Schnell Fax den noch. Ordner holen. Vielleicht ist es ein Bug gewesen oder so, keine Ahnung. Ich versuch's schnell. Mach zuerst die Drohne, bevor du dir gehst. I'm looking at a small group of tangos. The drone is up. Drone is Die up. Hure Sync-Log verstehe ich auch nicht. I got one narco near that turret. Muss man die markieren oder so? Nein, Ah ja, also es markiert mit wenn du es Viereck anschaust. kannst. Viereck, Signal. Eyes on a small group of tangos. Second Aber turret was right genau davon hast, weiss ich auch nicht, oder? Ich weiß es auch nicht, ne? Oh. Also wieder alle dort, die dort sind. Aha, wahrscheinlich habe ich einfach. Ja. Kann ich eigentlich mit dem Ding wieder zurücklanden oder so? Mhm. Kann ich jetzt da kalt machen? Ja, aber Stealth, oder? That's one down. And go down. Also Stealth, hä? Einer. That's a kill. Wow. Okay, we're still good. Ich habe ganz dumm das Ding durchgeschossen. Oh, da hat mich einer gesehen. Ah, da ist schon einer. The fuck, man? Wie so ein Kollege. Nein, aber der. Wow, ich habe den da umgetan, gell? Jetzt ist einfach plötzlich wieder einer da drin Ja, gestanden. genau. Jetzt haben wir uns gegenseitig umgeladen, was? Arsche. Sind wir jetzt live? Ist jetzt nicht mehr mit Stealth, hä? Ich hätte verdammt gerne einen Sniper, ehrlich gesagt. Angie, wie viel hast du noch? Sekunden? 35. Oh, was ist? Jetzt muss ich sich noch positionieren. Oh, das wird nicht, das wird nicht, das wird nicht. Nein, Millimeter. Nein, aber merci. Schau da, da vorne ist einer. Wenn ich Ja, das ist eine dumme Idee. Zwei. Wenn wir noch einen blöden Ort. Da hat es vorher einen gehabt, dann kommen alle anzurennen. Hol mir mal Harald. Ja. Das Ding nicht geresettet hat. Mission. Add him as a friend. Ist jetzt gerade vorgeschlagen worden, wie ich euch will als Freunde adden. Ich habe Nein gesagt. Oh, was ist jetzt? Okay. Once again ist das super. Like. Ich komme. Ich renne. Nein, ich kann nicht rennen. Ich bin noch voller Schock. Dann. Was für ein Arsch. Ya sacamos la pinche guarida de esos güeyes y no hay nada ahí. Vamos a seguir buscando y dar con su pinche rastro. Wie fick Musik, hey. Jetzt ist da wieder einer drin. Eyes on small. He's history. Target number three. Das regt mich auf. Gewesen. Oh, okay, mir einer. Nein, siehst du mich nicht. Wir haben da nicht durch. Schlechte Idee. Was ist denn von hier? I'm looking at a small group of 10. That's a Gewesen. Damn, that's gonna hurt in the morning. I got another tango. Hey, ich wollte immer hechten mit Viereck. Wo immer mit R1 rennen. Ja, rein. Mit X eine Hechtrolle machen. Grenade, move, move, move. Wer wirft da Granaten? Hostile killed. Sind die eigentlich alle mit dabei oder bin ich allein da? Ach, ich bin ja da, aber ich bin gerade mal ein bisschen so scannen und so. Wieder Granaten Wir müssen ein bisschen mehr Aufklärung machen da. Ja, aber so eine Rolle, irgendwie, irgendetwas wäre schon noch etwas von Wäre dem. noch geil, und ich gedacht. Boom, target down. Ich habe meinen Arsch geschossen, im Arsch! Das geht so nicht. Au! Ah, wieder unter dort unten, oder? Hm? Ja, irgendeiner hat auf mich geschossen und plötzlich hat er nicht geschossen. Mhm, ich kann ihn umschauen. Geheadshottet. Ich lass mal wieder uns. Ah, der ist gar nicht mehr drin jetzt, hä? Ist er nicht mehr drin? Oh, mal, jetzt er ist am Boden gehockt. So unscheinbar. Aber das ist alles schon gemacht, irgendwie, das Zeug, hä? Das, was wir vorher markiert haben. Kann das sein? Das ist gut Drück ich möglich. ja wieder Ja. das Dreieck. Genau. Aber ich finde Ich kann da oben können aufnehmen. massiv. Massiv. Ja, aber ich, also ich weiss ja nicht, aber das Ich finde immer noch nichts. ist irgendwie komisch, nicht? Ja, gell? Also es liegt nicht an mir. Wenn es da oben aufnehmen. Muss ich mal einen PC. Ja, eben, das Ding ist ja, es kann ja sein, dass es noch Fehler hat. So Dinge. Aber ja, von dem auszugehen ist auch nicht schlecht. Aber sonst lassen wir das. Können wir da jetzt irgendwie die Mission knicken und eine neue Dinge Können wir das wählen? Auto zu mir? Fahren doch mal. Warte mal. Jetzt der Laptop geht zum Hacken. Dann mach. Jetzt geht's einfach. Warte, Locate Equipment Aber der habe Class. ich gehackt. Ja, aber hast du auch so gemacht, oder was? Ich kann doch oben Locate Supply Rights. Was soll ich denn machen? Locate Rebel Ops. Ah, dann muss ich da Ja, über. So. natürlich. Wow, und ich habe einfach das so schnell müssen oben. Du hast wahrscheinlich einfach das Falsche genommen. Ja, eh habe ich. Du hast wahrscheinlich Ausrüstung Start genommen. and defend the Rebel Radio. Du bist dort hinter mir gewesen. The Rebel Radio. Dann habe ich etwas genommen und aufgestellt. Wo ist das Auto? Oh ja. Schnell, hier fliegt alles in die Luft. Harald! Ja, jetzt steigst du aus und ich hocke hinten drin. Ja, okay, also wir warten auf den Fahrer. Wir warten auf den Fahrer. Er kommt gerade. Er ist da, er ist gekommen. Hey, aber hat man da noch Licht oder so? Ah, falsch. Ja. Oh, böse. Ja, aber die Kamera ist mies, oder? So mit rechts so. Schwimmen müssen. Ja, du musst ja rechts nichts machen eigentlich, zentriert ja immer mit. Ja, ich tu viel mit rechts, weißt du, mit der Kamera dann so ausrichten, wenn ich Kurven mache und so. Und nachher tut es mich automatisch wieder zentrieren und dann ist es ein bisschen schön. Ja. So schlimm ist es jetzt nicht. Ja, das würde ich so jetzt nicht sagen. Oh. Kannst du mal den Radiosender wechseln? Was ist da? Nahegelegener Einsatz. Soll ich das machen? Nein, wir haben jetzt Start and Defend Radio. Was ein Rebel? Ein Rebel. Aber lass uns das mal ein bisschen geplant machen, das mal, nicht so. Fahr, schnell. Ja, schnell. Ja, das sind ja noch 2 Kilometer. Oh. Ja, es ist noch ein langer Weg, haben da noch etwas zu erzählen? Weiss jemand einen Witz? Ja, du bist der Witz. Also, dann verwünscht der Mann die Ehefrau im Bett mit dem besten Kollegen. Nachher... Ja, nachher? Wenn du so weitermachst, nachher hast du keinen Kollegen mehr. Hm? Hä? Ja, ich habe im Fall die Hälfte nicht verstanden, weil es so leise war. So, ich mache es mit Mädchen wieder. Also, Frau, ja. Also der Mann ist seine Frau im Bett. Mit seinem besten Kollegen. Und ja, nachher ist er so geladen und alles so richtig hässlich, weißt du? Mhm. Und dann verschießt er ihn. Sie sagt die Frau, ja, aber Schatz, wenn du so weitermachst, dann hast du keine Kollegen mehr. Ja. Wer fährt jetzt da? Ja, wer fährt da eigentlich? Ich kann schnell schauen, ob es dort auch noch etwas gibt zum Holen. Unser Auto ist kaputt, Oli. Nein. Mal die Haube ist oben. Ja, das ist so. Das ist windschnittig. So ein Schnapp-Schnapp. Wenn etwas entgegenkommt, dann Schnapp und das ist weg. So, 200 Meter. Oh, oh. Aber... Oh nein, hinter uns! Scheiße. Ja. Kacke, Kacke! Die haben uns gesehen. So, jetzt da links, links. Ja. Aha, ich habe eben gemeint, da ging es gerade los. Darum habe ich nicht gerade reinfahren. Starten! Ich habe den Wagen gefunden. Bist du am Dröhneln, Harald? Ja, ich auch. Oh, hey. Wenn ich hier komme. Ich bin jetzt drin, irgendwie. Wo bin ich nicht? Guck mal in der Mitte, ja, die Angie ist irgendwie gar nicht drin. Nein, sie ist nicht drin. Was ist das da? Soll ich das starten, das Ding da, oder? Ja, mach mal. How dare los hijoputas of Santa Blanca barge into Bolivia? Guns and their money and try to transform our patria into their drug-making machine. They already have our land. Okay, sie kommen, ne? Stellung beziehen. Soon, they will soon have our souls too. Stand up, mis amigos. Wir kommen zum Wald, wo wir gekommen sind. And take up arms against our oppressors. For soon, it will be too late. Oh, fahr Ich raus! habe Granaten gewerfen. Wo bist du das gewesen? Ja. Allah. Ich will rennen. Ich tue immer auf so sehr mit der Reise rennen. Hey, wieso kann ich jetzt nicht mehr zoomen? Also in Ego-Perspektive, Mann? So Santa Blanca can beat you down and pay you shit. Oh, jetzt kann ich. Become slaves to the cartel. I say no. We are born free. Hey, ich kann nicht mit Dingen gehen. Ah, jetzt. Take up arms with our hermanos. And no one can stand up between Haben die die im Griff da? Ich muss meine Sniper-Ding wiederholen. Ey. Scheiße, ich habe mein Sniper-Gewehr ausgewechselt. Harald, kommst du mit? I need you to know that things in Bolivia are not as bad as they seem under the heel of the cartel. Aha, das müssen wir eh nur noch die Sekunden verteidigen. hä? Okay, message sent. Ja, That ought to wow. inspire the rebels. Das ist jetzt aber wild gewesen. Ja, das ist abgeschlossen. Only a matter of time before the people rise up and join our cause. Easy! Glad we could help. Now what have you got? Hey, soll ich jetzt mal die Fertigkeiten da anschauen? Fallschirm. Was? Rebellenunterstützung. Mörser. Ah, alles klar. Befehlsrat. Okay, Waffe. Compadre, I may have someone who can give you information on Yuri and Polito. I'm listening. Ja, nehmen wir mal eins. To escape from them, he fled to a village called Kulta. Rather than give my man up to the Drohne, Batterie, das ist so mies gewesen. Bravery right there. In response, Santa Blanca raised Oh was? Ah, das ist blau, okay. Was ist denn grün? probably so he can be killed in an even more painful way. Understood. We're heading to Kulta now. Ich bin die ganze Zeit am Schnack. Okay. Handfeuer. So, jetzt kann ich. Ganz geil. Das Polohemd. Genau. Das Bürohemd. Tanktop, das ist der Harry. Hey, was machst du eigentlich? Hä? Ich bin gerade da. Ich muss mich umziehen. Ach, was noch? Coolio. Thermal lässig gut. Schau mal, ich tanze. Schau, ich tanze zum Regen. Da musst du mich mal anschauen. Ein bisschen. Ja, das ist also wirklich ein schöner Tanz, den du da machst. Ein Ausdruckstanz. Zuerst habe ich dich etwa 5 Minuten teabaggt und ich hatte einen Krampf in der Hand. Aber dann habe ich gemerkt, ich kann ja laufen dazu und das sieht aus wie brasilianisches Tanzen. Ja gut, ich weiss ja nicht, was du bis jetzt für Zeig Tänze da, nur gesehen mal hast. einen Topf. Eben, was machen wir jetzt? Ja, Mission. Einsätze. So, oder fahren wir mal um, machen ein paar Kühe. Was sind denn das da für Aktien, Mann? Aha, da kannst du noch so zurückspielen. Aktien. Ja, Kingslayer Aktien, Akten. Schau, da läutet einer an. Ja, also machen wir jetzt auch da den nächsten, oder? Das ist der Blume ein Topfschatz. has been captured by Das the ist schon weit. Was hat man da etwas näher gesagt? Warte, ich markiere mal etwas. Das ist das, was wir schon gemacht haben. Das da. Das da. Da sieht man Das ist nicht, wo. möglich. Nein, Itacua Alpha. Hast du dich einfach können annehmen oder nicht? Also wir wollen jetzt auch noch, wo ich markiert Nimm habe. einfach an dort, Wiederholung. Was ist denn das, Mann? Da oben hat es noch irgendwie Fertigkeiten gefunden. Wow, gut, 500 Meter. Da hab ich keinen Bock. Was ist denn da? Das ist aber weit rauf. Eben, darum, ich gehe ja nicht. Oh, wir. Aber das ist, glaube ich, das nächste Ziel, nicht? Ah, Aber wir haben zwei Kingslayer verschiedene da drin. angewählt. Warum steht da A, B? Was ist denn bei mir? Haben wir da markiert? Ja, du musst das Clear. nehmen. How you guys holding up? Okay. Ich B. muss gar nichts nehmen. Ich sag nur, ihr habt zwei verschiedene Sachen markiert. Itacua Alpha. Ah. Dokument Was da? nehmen. Warum? Und wenn der Leutnant finden, müsste dort auch noch anfangen. Was, wo bist I look at your faces and I see the scars the men of the Santa Blanca have left on this land. Stealing our Ja, nein, komm, das habe ich jetzt, Entschuldigung, noch nicht zurückgekommen. Ich still, ich bin am Hören. Ah, da hat's ja noch. Was ist denn das da noch? Ja, mal zu dem holen. Da ist schon ich. Du? Jetzt sind wir immer noch böse rum. Wow. Das ist eben der, wo der General dort nicht. Komm mit. Der Lieutenant, ja. Komisch. Spatz. Ja. Ist aber zu da irgendwie. Ja, ich will gerne mal schnell 30 Sekunden Pause machen. Hm? Ja, der ist nicht da. Was ist das? Aber da hat's noch so Ja, vor allem, Plan. es bringt gar nichts, weil ihnen raus. We'll leave a marker so the rebels can pick up the supplies Ja, later. nichts, weißt du, was ich meine? Nein. Was ist da noch? Sammelpunkt. Ja, was machen wir jetzt im Ernst? Ja, eben. Gehen wir Mission mal, hast du ja gehen wir schon mal eine dort hin. ausgewählt. Locate. Ah nein, du hast den Santa Blanca, du musst da ein anderes Ding auswählen. Ich habe jetzt einfach da so einen Ort ausgewählt. Das ist keine Ahnung, was das ist. Haus eines Ja, ich komme in 30 Sekunden wieder. Das ist eben Locate the Santa Blanca Lieutenant, oder? Ich habe Dings. Aha. Ja, die Rettung, ja. Keine Ahnung. Das ist ein Böser dort. Oh, und jetzt eine Patrouille, oder? Ah ja, Wache. Tango down. I thought shit was bad in Iraq. These cartel fuckers are evil. Du bist so ein Gewalttätiger. So ein Boss, Mann. Ist das weit? Ja, schon ein bisschen. Wenn mal, ich treibe mal das Auto auf. 700 Meter, ja. Mach mal. Go. Das heisst, ich treibe eins auf, ich warte einfach so lange, bis es durchfährt. Wobei, da kannst du auch einfach gerade runterlaufen. Das Ah, geht nein, wahrscheinlich etwa gleich an. Dankeschön. Hey, du, bleibst da. Scheiße. Komm, den nehme ich da vorne. Nehme ich die Abkürzung. Dann kann ich ihn. Oh. Nein, da bleibe ich sicher stecken. Nein. Wow. Hast du das gesehen? Das bin ich. Hey, du hältst jetzt an hier. Ja, ich gestanden bin. Gut, dankeschön. Ich habe ein Fahrzeug, Harald. Ja, ich auch. Aha. Gut, dann wart nicht. Immer Licht ein. Und da ist wieder böse. Böse. Ja, die Bösen. Ja, zum Glück mal über Nacht geben. Oh. Hey Oli, Ja? kannst du uns abholen? Nein. Easy. Ich sehe das andere wieder gemacht. Im Bach hier gefahren. Wirklich alles gerade ab. Jetzt habe ich deinen Bildschirm gelaufen und gemeint, ich sei du. Und bin in den Trailer reingelaufen. Hat er die Böse gefunden. Drei Böse. Ich habe Karre gefunden. Ich habe meinen Sniper-Gewehr nehmen. Dann können wir die jetzt mal silent machen, oder was? Schau mal, wie der da liegt. Ja, wäre schon geil, ne? Eine Reiswoche. Mal schauen, wie da liegt, Oli. Sieht Ja, das bei aber- dir auch so behindert? Musst mal schauen, siehst du bei dir das jetzt auch so? Wie kann ich aus der Drohne raus? Du bist wieder gut. Ah, du kannst dich so drehen, so geil. Hm, das ist verdammt fett, nicht? Das ist das, was ich vorher gemeint habe. Also komm, Angie. Angie, geh mal runter. Ich habe kein Sniper-Gewehr Das ist ja gleich. Ja, ich Du auch musst ja nicht nicht. gerade reinrennen. Wir haben alle keinen Sniper gelernt. Macht mal da. Machen wir mal wie echt. Black Ops Shit. Ja, aber. Ja. Kannst du Wirklich? Was willst du, Mann? nicht? Eben, wir haben ja gesagt, wir wollen jetzt mal ein bisschen silent machen oder so. Aber Ja, dem Fall nicht. Ja. They're coming this way. What do you want us to do? That's a kill. Target down. Genau, zu diesem Pfosten, den kann ich nicht schiessen. I think that's all of them. Was, wo finden Sie? Okay. Kann nur Ausrüstungskisten oder Nachschub. Ungefähr. Was entdeckt. Ach, die Kisten, was schaut müssen wir an. finden? Bonus oder was? Supply Rates oder was? Ja, ich habe vorher Waffen genommen, weil es hätte nichts für die Mission gebracht. Dann mache ich Supply Rates, oder? I keep hearing those supply choppers overhead. With this info, we can find and grab one of them for the rebels. Supply Rates. Gut. Ist das jetzt alles wieder? Sieht so aus, ja. Da hat ja so Side-Missions. Da hat ja allerlei Missions. Oder so Fragezeichen hat's auch noch. Oder wir gehen mal den hohen Leutnant holen. Oder ist das der, der nicht gegangen ist vorher? Also dort vorher ist ja mal... ist ja nichts gewesen. Aber ich weiß nicht, ob das der ist. Ganz oben ist der Leutnant. Ganz, ganz oben. Ja, Dann da kann ist ich- jetzt auch einer, da unten ist auch einer. Kann ich jetzt da Waffen freischalten oder wie ist das gewesen? Ich weiß es nicht. Aber die Frage ist jetzt, was wir machen. Du musst mal irgendein Target eingeben. Im Ganzen mit an. Wow. Ja, ist ja. Was ist ja? Nein, ist nicht. Ja, also ich habe eine Markierung. Ja, das ist die, die die Angie gemacht hat. Wir können auch die machen. Die gelb. Was ist denn das? Itacua Alpha, dann gehen wir dort. Oder was, die gelbe? Ich habe keine gelbe. Also ich, das können wir auch da. Das können wir auf dem Weg, können wir die noch, also da noch vorbeischauen. Dann Ist das können wir Auto nachher, dort unten? Nein, leider nicht. Dann können wir nachher weiter. Macht er jetzt noch da? Ja, eigentlich nicht. Auto müssten wir organisieren. 10 Ave Maria. Und kommen die, oder? Ja, hast du denn einen Karren, oder was willst du? Rennst du denn jetzt dort hin? Nein, ich bin TÜV. Ja. Hast ich die? Nein, ich habe keins. Aber was soll ich denn warten, bis ein Bus kommt, oder? Ja, nein. Guns down. We don't need to frighten these people. Was soll denn ich laufen? Nein, aber ist dort oben ist keins gestanden, oder? Bei dem Häusl. Mhm. Ja, Es also. kommt auch irgendwie keins. Das ist ein bisschen Wir haben mühsam. jetzt halt einfach einen Fußmarsch vor uns. Ein Laufschritt. Und wir sind gerade noch Wollen wir überhaupt da noch mal nicht? genau bei uns. Sie kommen uns entgegen. Wo siehst du jetzt zu Gegner? Nein, sie Jetzt kommen vorne uns hat das entgegen. Fahrzeug, Harald. Oh nein. Doch. Hang on, I'll drive. Guck mal, wie er schwitzt, ist nicht normal, oder? Wenn er rennt. Lil Fatty. Steigt er nicht ein, Mann? Ja, ich will irgendwie nicht. Wie hinten rein? Du musst Kann nicht hinten rein, einsteigen. Ganz hinten. Warte nicht. Hinten, kannst du nicht? Ist nur das Auto für zwei. Oh, wow. Ja, ich fahre mal, vielleicht finde ich eins, dann komme ich euch holen. Du hast mich überfahren, Oli. Sicher nicht. Ja. Hä? Überall gerade ihr Adrenalin. Ja, was Hey, auch oh, immer das also jetzt für ohne Spritze Scheiß, ich habe entweder habe ich jetzt weiss ich wo angeschaut oder ich habe es wirklich nicht gesehen, keine Ahnung. Aber gleich haben wir kein Auto. Fuck. Nein, aber ich komme sobald ich eins habe. Hey, ich Radio, weg mit dir, Mann. Kein Das Bock. Flugzeug jetzt da oben, aber das landet wahrscheinlich nicht. Hä? Nee. Ja, aber hey. Schieß mir ein Haar, ich Jetzt gehe da kann man abholen, Mann. noch Ich nicht. fahre jetzt schwierig. Ich finde da einen. Ich bin schon da. Tatsächlich. Hat sogar noch Mopeds. Ja, der sitzt, oder was? Hey, da hat's Rebellenfreunde. Was kann ich da nicht wissen? Und drauf bleiben. Ja, aber das ist alles, oder was? Da hat's einfach ein paar Freunde. Also ich muss jetzt leider eure Karre mitnehmen. De aquí parecen copa, pero no estoy seguro. Oder soll ich den Traktor nehmen und wieder noch zwei? Also ich komme euch holen, hä? In die... In der Auto. Ja. Danke für die Antwort. Okay. Ja, ich muss holen. Sind wir gerade am Schmusen, oder was? Nein, Ah. ich will einschlafen. Ja, und der andere? Und Kaffee Und ich machen, war oder? gemutet gewesen. Und ich warte, bis du endlich mal kommst. Ja, aber könntest du ja gleich eine Antwort geben, du Fuck. Ja, weißt du, jetzt kommt eins hinter euch. Ein echt schicker Geländewagen, den du da jetzt sogar hast. Aha. So ist, oder? Ja, gerade wie jemand die Scheibe kaputt macht. Bei mir macht auch ein bisschen zum Himmel aus dem Auto raus. Einfach eine Gürkin. Wir holen den mal, rühren runter. Haben das schieben wir. Oh nein, geht nicht. Köchel, ja, geht nicht. Aber wäre schön gewesen, jetzt runtergerührt. Ja. Ja, naja. Was gibt's denn jetzt da? Was ist denn jetzt der Missen? Was ist der Missen? Ja, eben, ja. Das, was Tanji mal Wir gemacht sehen hat. jetzt wenigstens mal wieder etwas in dem. 800 Meter. Ich habe irgendwie das Gefühl, das Auto fährt halb im Boden rein. Ja, komisch. Gell? Oh, Wo fährst du jetzt an? ja, Abkürzung. Da einfach ein scheiß Stein dort gehabt. Ist da nicht der Bach, wo Tanji reingefahren ist? Ich bin vorher auch reingefahren. Was? Der Bach. Aha, du bist rein? Ich bin nicht reingefahren. Ich bin als Beifahrer reingekommen. Nicht das noch grüne Autos. Helfen die jetzt oder was ist mit denen? Das sind Kollegen, ja. Und wieso haben wir die jetzt genau? Das sind Rebellen, Keine Ahnung. wo wir befreit haben. Der Bach sieht billig aus. Ja, es sieht wirklich also. Das ist ein Gletscher. Ein Gletscher. Ein Gletscher. Ein Spalt. Hey, Spalt. Ja. Es muss super spannend sein, da zuzuschauen. Ja, es ist gut. Ja, es ist gerade wirklich so ein bisschen nichts. So ein bisschen Radio hören. Ne? Ja, was hast du aber für Radio ausgestellt? Hast du eigentlich noch? Da, jetzt sind wir am ersten Punkt. Da bin ich nämlich Stegen drauf gefahren und irgendetwas lässt mich jetzt aus dem Auto Können wir da jetzt ein bisschen, können wir jetzt da mal uns anschleichen? Jetzt bist du aber actionmäßig. Oh, jetzt habe ich wollen parkieren und das steigt da. Das ist der erste Punkt. Am Aufklärung, aha, ja, das wäre natürlich gut gewesen, hätten wir das zuerst gemacht. He? Ja, das ist eben der erste Punkt. Bist du am Drohnen? Hat man nicht mehr wollen. Ah, ich mach's schnell. Können wir jetzt ein bisschen gechillt vorgehen? Ja, ich mach nichts mehr. I got eyes on another one. Ich glaube, da vorne am Eingang steht nur der eine jetzt. Kann man den knipsen? Am Eingang, da steht nur einer. Also ich sehe nur einen, wenn du einen zweiten siehst, dann... Ich probiere... Hier stehen, aber ich sehe nur einen. Mir aus kannst du einen knipsen, ja. Ich probiere, ja, ich sehe ihn noch nicht. Jetzt sehe ich ihn. Tango is fucking down. The fuck, so, ich habe den am Eingang jetzt gemacht, oder? Ich weiß nicht, welchen du meinst. Nochmal der. Wir sind schon dran vorbei gewesen, oder? Ja, du hast ihn gemacht. Ich bin durchgelaufen. Ja, nur nicht, dass du jetzt da... Bist denn du? Da, wo wir am Anfang gestanden sind. Was macht denn der Mann? Der ist am Tanzen dort. Platz 2, im weit hinten hat es nochmal einen. Spielen Fußball jetzt zweiten, oder? Da könnte eigentlich jeder nachher einen nehmen. Ich sehe nur einen, der am Spielen ist. Der andere steht hockt dort, oder? Drei Kreise siehst du. Warte, ich lasse die Drohne nochmal auf. Gut. Nein, es ist wirklich nur, ja, es ist nur einer da am Spiel. Aber oben läuft noch einer um. Ja. Jetzt wäre günstig, wenn ihr je einen umlässt. Ja, ich nehme einen. Welchen nimmst du, musst du sagen. Also sie nimmt den, der hockt. Kannst du den Fußballspieler nehmen? Ja. Also ich mache. Also nein, lass ihn sagen, wann, weil er sein Ja. bewegt sich. Dein Ziel bewegt Ja, sich. ich meine, du schiessest einfach, wenn ich schiesse. Also sie schiesst, wenn du schiessst. Ja. So, etwa 3, 2, 1. That's a kill. Ubi. Ich hasse die Waffe, Mann. Ich will meine Sniper wieder zurückhaben. Ja, haben die jetzt das da nicht markiert? Oder haben die das einfach nicht gesehen? Oder haben das markiert? Was? Da das Stimmt, vorher Ölfass. schon. Ah nein, wir haben es nicht markiert, ja. Also kann man es nur... Also muss nicht jeder dort hingehen und das machen, oder schon? Mal. Wo ist er? Auf der Straße? Also auf dem Weg? Darf ich selber schiessen? Warte noch. Ja, sieht eigentlich auch safe aus, ja. Ja, kannst. Target eliminated. Achtung, es hat noch nicht vor. Warte, ich muss Sniper da, ich glaube Sniper da. Irgendjemand hat mir's grad geklaut. Warte noch, es hat vorne Gegner. Was ich machen? Den darfst du nicht machen, nein, den müssen wir verhören. Darf ich den machen? Ja, lass das sonst der Oli machen. Ja. Weil er es noch nicht gemacht hat. Auch gut, das Sniper-Gewehr von dem. Ich bin gerade da noch in dem Ich meine, der Hütchen. Typ, der dort steht, den müssen wir ja verhören zuerst. Ja, aber dem Hütchen rein. Und schiessen nachher. Ich habe den gar nicht gesehen im Hütchen dort. Target down. Eyes on a small group of tangos. Oh nein, ich habe noch markiert. Skorpion. Um da noch, Oli. The hornet's nest. Nein, haben sie uns jetzt irgendwie entdeckt, oder was? Nein, ich komme jetzt da an einfach. Jetzt haben sie uns dann entdeckt, wenn du nicht kommst. Hey, wie kann ich aus der Drohne raus? Ohne Scheiß. Drück wieder Raufdrücken. rauf. Das Steuerkreuz. Jetzt haben sie uns dann entdeckt, wenn ich nicht komme. Mach jetzt vor. Die kommen ja schon lange, Mann. Die bewegen sich ja. Ah, der grab und nachher verhören. Coopere todo saldrá bien. Here's the deal, asshole. You answer my questions, or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. No entiendes? Chill the fuck out, cabron! What do you want? Amaru, where can I find him? You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you. I need to get this done in a hurry. Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture. Der hat jetzt angefangen zu schiessen. Wer hat geschossen, Mann? Da unten hat einer angefangen zu schiessen. Kann man nicht Ich habe ja gesagt, die haben sich irgendwie bewegt vorher. Wenn wir die? Ja, aber wenn du so einen Schnurrbart Oh, hast, dann what kann das the fast fuck? nichts passieren. Jetzt bin ich mies da runtergefallen. Let's get moving. Nein, ich kann da Cartel nicht isn't gonna wait drüber. around for us to track down and rescue Amaru. Das stirbt da nicht. Also, komm, nehmen wir das Auto da unten, oder? Ich sollte noch Gegner. Das hat noch Easy. Gegner, wo dann? Ein Audit. Wäre echt komisch auch nicht, aber das ist. Ich will nicht Sniper-Gewehr. Ah, kannst du ja wechseln, die Munition. Kehren wir das Zeug, oder? Da kann man noch was markieren. Schau auf der Minimap, dort wo es Patronen hat, ist es. Ja, jetzt haben wir uns entdeckt, oder? Ja, habe ich auch überlegt gehabt. Aber es hat halt nur zwei wieder. Ich kann da nicht wechseln. Nein, das ist auch keine Munitionskiste. Dort, wo der Oli jetzt steht. Aber da ist noch so da hat's noch irgendeine Akte. Da Ah, kannst du sie wechseln, oder? Wo hat's noch nackt? Da hat's noch eine CD auf dem Foto. Ja, aber ich habe gar kein Ding da. iPad. Du musst auf deine gehen, du kannst sie doch auswechseln. Eine von deinen oberen. Ich habe keinen Sniper gegeben. Kein Sniperwaffe mehr. Oh, da auch nicht. Haben wir jetzt? Hat etwas. Schatz, geh da an und dann wählst du die Waffen aus da. Mach Statt ich. die. Ja, nimm das. Dokument. Ja. Wow. Da, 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 da. Aber ihr habt nicht vorzukommen, oder schon? Nicht mehr damit angehen. Siehst du das nicht? Befreien Sie da Amaro. Zum B, oder was? Exi. Ich markiere so schön. A senior rebel leader named Amaru. A senior rebel leader named Amaru has been captured by the Echt jetzt? cartel. Interrogate a Santa Blanca lieutenant for Amaru's location. Then Haben sie es wieder nicht mehr drin. Nicht warten. Nein, ich sehe es immer noch. Oh. Ja, aber dann kannst du selber auswählen, oder nicht? Aber ich weiss ja nicht, was ich muss auswählen. Dann, ja, geh mal auf die Map. Ja, ich fahre einfach da anscheinend an. Ja, einfach, aber, ja, ich kannst einfach zu mir, also ich meine, ihr seht ja, wo ich bin, also. Ja. Ja, aber hey, was ist da los? Der richtige Weg. Weiß ich nicht. Ja, einfach am Weißen anfahren. Über das, Weiße Linien anfahren, bitte. Ja, nee. Alle Wege führen nach Rom. Ja. Auf der Straße. Ich bin da. Oh, eine Hanfplantage. Wirklich? Ja. Nein, nee, ein Bambus oder so. Spotting another tango, and baby makes three. Hat's ein Heli, Mann? Ja, da können wir nachher näher. Ja, da hat's aber nicht mehr einen. Mhm. Ja gut, dann müssen wir wieder... Jetzt sind wir wieder da bei dem Hof, wo wir mit anderen befreien. Ja, gehen wir auch wieder ein bisschen Militär vor, halt mal an. Ich gehe sonst die zwei dort hinein machen. Schalldämpfer einführen. Für das Gewehr da. Okay. Ja, aber komm sonst auch mal mitspielen. Oder bleibst du vorne und machst. Das ist der einzige. Sniper. Vorne dort, allein. Darf aber nicht. Was darfst du nicht? Sicher nicht. Was man, wenn ich einen abschieße. Ja, einfach ein bisschen koordiniert. Nicht, wenn irgendwie einer abschießt und drei Kollegen von ihm stehen nebendran. Das bringt's ja nicht. Der da, der ist allein. Schau mal, da, der Kopf. Schau mal, nebendran, dort steht einer und dort steht einer, der durchläuft. Ich weiss nicht, wie allein der ist. Wenn ich jetzt den mal durchlaufen lasse und dann die beiden da wegmachen. Kannst du mal runter, Oli? Ich bin gerade noch in der Drohne. Da ist noch Schweinchen. Schau mal, wie schön das da steht. Gibt's denn auch so eine Art... Jetzt kannst du ich meine, es gibt ja, machen. Schiessen ab. Also es gibt ja schon Nahkampf, aber... Aha. Irgendeiner schreit da umeinander. Aber gibt's so einen Knopf, also weißt du, wenn du so angehst und... Mal zurückspannen. Dann irgendwie kannst du drücken und dann macht... Ja, ja. Also heisst das... Rand am Bildschirm und so. Aber wir sind jetzt nicht entdeckt, oder? Oder auch? Ich weiß nicht. Zurück und warte, bis sie das gemacht haben. Ja, jetzt kannst du wahrscheinlich nicht. Egal. Jetzt hier ist schon, es geschieht. Egal. Jetzt haben wir ein Schild, Mann. Ihr seht mich nicht. Ich flankiere mal rechts. Ich finde es geil, dass so ein bisschen realitätsnäher gemacht ist und nicht so 100.000 Mal musst du irgendwie 7 Magazine verböllern, dass du überhaupt mal einen umgeht. Oh, ja. Und weißt du, auch so Hitboxen und so sind relativ akkurat. Mhm. Ich glaube, wir haben alle, oder? Hast du jetzt alle um da allein, oder? Ja, Mann. Massives Tier gewesen jetzt gerade. Schön, Tante Rambo, Mann. John Wo ist der Rambo. Amaru? Angie hat auch noch etwa 7 rumlassen. Wo sind die? Schau da, der Amaru. Nein, Oli, nicht. Warte mal noch auf den Oli. Was ist er da? Im Stream was kann bieten. Oh, ist da, der Oh ist da, ich mach auf. Todavía no estamos a salvo. Pero Dios le pagará esto que ha hecho por mí. ¿Qué pasa, hombre? Hola, ¿qué tal? What's left of him anyway? Kommst du? Come on, we're getting you out of here. Stoppen. Leiten und stoppen kann ich. Eine Minute, eine halbe Minute warten. Hä? Nein, nein. Lead. Schau, jetzt kannst du ihn leiden. Eben, können wir schnell warten. Ungern. Es ist auch verschwunden. Wieso? Bei mir steht er da, Mann. Ah, ja, eben, der ist so vor mir gestanden und nachher ist er einfach weg. Ah, da kannst du ja noch die Waffe. Was ich denn da? Ja, kannst du sie noch so Aufsätze machen und Zeug und Sachen. Schafft. Tschüss. Ja, ich hätte sicher nicht. Boah, ich könnte mir einen Parachute reinziehen. Geil. Ja, ich muss das mal noch anschauen, in Ruhe. Ich hab einen Fallschirm, cool immer. Bös. Hast du jetzt einen gekauft? Bös. Ja, so gut sehen. Kannst du mal weg von der Munitionsbox? Nein. Parasit. Kannst du sonst nicht haben, wenn ich da stehe, oder? Musst du mal, nein, kann ich nicht, aber musst du mal auf ein Hühnchen bölzen, sie explodieren förmlich. Ja, voll, das ist wie Feuerwerk, das kann nicht Feuerwerk. Ja, wow. Das ist mega schlecht. Wo ist das nochmal gewesen? Ja, ja. Gehen wir in den Helikopter. Wo ist nochmal der Fallschirm? Ah, da. Weiß nicht, bei Equipment oder so. Ja, mir fehlt jetzt einfach Anforderung. Da das Blaue. Ja, dann warte noch ein bisschen. Ja, dann musst du zuerst noch das Level aufsteigen. Aber du musst ja eh fliegen, weißt du, was ich meine. Muss ich fliegen? Ja, ich denke so. Einführung Hubschrauber. Schau, es hat für mich jetzt gar keinen Platz mehr. Nein, Mann. Nein, warte mal, Oli. Nein, Zuerst. Ah, wow. Guck Auf der anderen Seite. Oli und Harry sitzen auf dem Mit der Gewichtsverteilung, das geht so nicht. Der schlechteste Pilot von der Welt. Entonces Pac Katari has made his deal with the malditos Hey, es ist. extranjeros. Take it up with him, señor. Danke. Ich fahre so, wie du fliegst. Aber ich fliege noch schlimmer als du fliegst. Weißt du gar nicht, wie ich fliege? Ja. Ja, ich habe am Anfang auch nicht so falsch eingestellt gehabt. Jetzt funktioniert. Ich habe das zurückgeschaut im Battlefield, wo Eben, meine ich ja. Ich habe mir die Steuerung gar nicht angelassen und ich habe die Sichtumkehrung ganz miese ist falsch gewesen für mich. Und dann kannst du nicht fliegen. Ich kann sowieso nicht Das ist fliegen. wie wenn der Harry jetzt wieder beim Gewehr dort die Achse kehren. Das ist, Ich habe vorher die Achseln, am Anfang habe ich sie so gehabt wie der Harry, es ist einfach so von Anfang an eingestellt gewesen, mega schlimm. Ja, das kannst du nicht spielen. Es ist so voll auf der rechten Seite gewesen. Das ist nichts. Springst du jetzt ab, Harald? Ey, aber jetzt mal im Ernst. Der andere ist auch eingestiegen, oder? Ich habe gar nicht geschaut. Ja, er ist bei uns. Ja. Es ist aber noch ein erlebnisreicher Flug. Ja, aber willst du jetzt da schon landen, oder was? Ja, wo soll ich noch hinfliegen? In Europa? Ich weiß nicht. Ich kann nur rausgumpen eigentlich. Geh noch mal rauf. Ja, dann spring mal ab, Mann. Ja, ich weiss nicht. Geh ein bisschen hoch. Ich weiss nicht, wie man den Fallschirm aufmacht. Ich muss den noch lesen. Da brauche ich ein bisschen Sicherheit. Kann man da unbegrenzt wiederbeleben? Wahrscheinlich schon. Oh, mich kommt einfach auch raus. Ja, ist scheißegal. Ja, es kommt das auch. YOLO! Ja. Ich kann gar nicht. Ich komme raus, Angie, nachher bist du am Arsch. Nein. Kannst du nicht? Nein, ich kann nicht raus. Du auch nicht, Harald, oder was? Ja, kannst du raus? Ich lasse drauf ankommen. Drück mal! Ich bin schon Kilometer über dem Boden, Mann. Ich kann. Ja, geht ja. Weil ich habe einen Parachute. Aber du weißt schon, nicht, wo. Ja, gerade dort, wo du raus bist eigentlich. Gerade runter. Dort zu dem Hütli. Oh, Just Cause. Sorry, aber das ist so Just Cause. Zu dem kleinen Scheisshütli. Du musst noch ein bisschen rauf. Das ist das Richtige. Noch ein bisschen rechts, noch ein bisschen rechts. Hast du... Da runter, auf dem... Genau da unten. Ja, dann doch das Hütli. Ui, jetzt hab ich fast rasiert, schau. Schau mal, Punktlandung. Oli, komm, wenn wir die Bäume rasieren da. Hey, da kann ich nicht. Land auf dem Dach, bitte. Nein, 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 nein. Mach die Hilfe. Er will auf mir landen. Ich will auch auf dir landen. Ja. Kommst du, Amaru? Weißt du, wir müssen den anderen abgeben und du willst auch rausgumpen. Oh, ist der wirklich mit uns? Ja, Mann, der ist mitgeflogen. Und da oben steht er, der Politiker. Ah, und jetzt Ding. Ausrüstung nehmen. Da, und der kifft dort, das hast du gesehen? Ich schwöre, der kifft. Ja, jetzt habe ich erst Scharfschütze gewählt. Und du kommst nicht rein, schau mal. Ich habe die Tür gesichert und sie geht nicht auf. Neu. Also, schau, aber der kifft da raus. Kannst du mir sagen, was du willst? Ja, der sieht auch aus wie der kasachstanische... Gut, das habe ich auch snipen. Wie heisst der? Ja, aber der kifft da, jetzt zündet er nochmal an. So. Ah nein, das ist ein Ziege, das ist Dauerraucher. Aber das ist ja... Und es ist nicht aufgegangen. Das ist jetzt nicht unbedingt das Zielfernrohr, das ich mir erwünscht hätte. Ja, Oli, ich glaube, du musst die Tür aufmachen, weil wir sind da schon drin gewesen. Sicher. Let's go inside the building. Du bist verschwunden, du bist durchsichtig geworden. Hm. Bist du jetzt drin? Oh, ich kann jetzt einfach nicht reinkommen. Genau, das ist schon drin. Also all das, was wir jetzt machen, haben wir gemacht. Were their names Yuri and Polito? Sí, Yuri y Polito. Das ist mega leise, These are oder? the fucks that tortured Ricky Sandoval while Sueño questioned him. I want them bad. We only saw run-of-the-mill Sicarios when we flew the army. But I haven't seen Yuri y Polito in Nein, at least nein, 3 nein, days, maybe nein. 4. I don't know where they are now. We need more intel. We'll search every village and camp Darf ich until mal we auf find den something. Tisch gucken? Somebody's got to know Am something. alleine dahin. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, War der whatever Grill. it takes. Ja, schon Turn gut. over every rock. Aber ich bin sehr so allein, dass wir das Auto fahren. Ich nehme an, wir nehmen eh wieder den Ding nachher, oder? Was? Schau mal da. Der Helikopter. Ganz hoch. Really? Ja. That's the rundown on La Yuri and El Polito. They're a key part of Santa Blanca's Marx security Rescue. operation. Remember to check out Bowman's briefing on their chain of command. The guy in charge of security is El Muro, the Wall, personal bodyguard and childhood friend to El Sueño. El Muro's little brother is Oh, La shit's Plaga, good. nasty piece of shit. Very active Alright. on social media. Head Sicario for the Wir nehmen den Bus, Video verfügbar. Ja, On das wird Sueño, we gotta work our way up the hierarchy. First targets are Yuri and Polito. We find the intel, we track them down, we take them out. Gut. Ja, wir nehmen ja eh den Heli, oder? Ich meine, wäre ja blöd. Wird jemand anders fliegen? Nein. How brutal is Yuri and Polito's torture anyway? I sure as hell don't want to find out. But I mean, obviously, it's nothing as softball as waterboarding, right? I mean, we're talking permanent damage and death here. Wo gehen wir an eigentlich? Bro. Bro. Mission. Also, Gehen wir da mal so haben wir eine gemacht, Supplier-Mission oder so. So eine Aha. Grüns oder irgendetwas. Gehen wir schnell nach dort hin, dort hat es noch das Fragezeichen. Was ist ja gerade da unten? Soll ich eine neue Stadt? Ich bin gerade nebendran, jetzt muss ich Stadt. Beste fliegst du noch mal ein bisschen tief. Wir können ja da Wir ballern. plötzlich ein bisschen raus. Dass ich da noch nicht im Bett runtergehe. Und, Eben, wir können eigentlich da ballern, oder? ja, Ah ja, Mann. das ist nicht. Aber warte mal, kann ich da so... Ich kann da Drohnen zünden, Mann. Wie geil ist das? Wo ist das verdammte Ding? Da unten gerade, oder? Aha, geradeaus von euch. Kann ich Gegner markieren? Hast du das Scharfschützengewehr, oder? Markier mal den verdammten Gegner. Ich schaue ihn wirklich an. Wo bist Wow. Wo bist du? Es hat nur, jetzt hat es einer markiert. Ich markiere ja. Aha, ja, aha. Jetzt nochmal einen. Markiere den verdammten Menge. Tango down. Gold. Ist im Griff? Ja, ich bin gerade ein bisschen am Wackeln, Oli. Komm, das ist eh... Sind eh nicht so viele, glaube ich. Bleib mal. Ja, aber Oli. Was ja, aber Oli? Ich wackel voll da. Kannst du nicht? Nein, Ja. das geht nicht. Ich mach Fallschirmjäger, Giele. Ich mach einen Scheiß, ich komme jetzt nicht, ich komme jetzt nicht krank da. Ah, hat's einen. Mach ihn weg. Komm, land mal. Ich bin schon drinnen. Ich mach sie kühl. Giele. Enemy killed. Also zwei habe ich. All down. Ja. Ah, ja. Ich glaube, all down. Ah nein, schau, hat noch einen. Ja, der Molly. Der ist schon tot, sorry. Ist doch egal. Weißt du, Zu aber ich langsam. kann Scharfschützengewehr schiessen, aber ich weiß Schau, da hat's ein Ding mit, da hat's einen Helikopter mit MP dran. Mit MP dran? Ja, Mit ich muss MG. noch Munition suchen da. Da kann ich da nicht rein, Mann. This is gonna be so cool, man. We're settling down. Must think we backed off. Verstärkung rückt an. Helicopter inbound. Willst du jetzt ab, oder? We got more targets for you. Ah, Mann. Wo steht es? Blicken. Ist auch behindert, um so ein Ding irgendwann so einen treffen. Oh, was? Angie, Achtung, sie kommen hin. Quasi. Hol mich schnell. Wo bist du? Ah, da. Ich lieg grad dort hinter dir. Ah, ganz mies gewesen. Danks. Und runtergeholt. Okay. That's a kill. Und der geht down. Black Hawk down. Black Hawk down. Oh, wir haben sie da oben. Nur da war ein Helikopter, der mich die ganze Zeit fast töten will. Bist denn du jetzt im Heli rein und kämpfst gegen den Heli? Ja, Mann. Oh, schau mal, wie der brennt, Mann. Der ist tot. Und bei mir brennt gar nicht. Jetzt ist er wieder nicht mehr am Brennen, bei mir auch nicht. Auch nicht einfach gemacht, so ein Dogfight. Schau mal, seine Rotoren drehen gar nicht mehr, der stürzt sowas von. Eben. Bei mir seine Rotoren drehen nicht Ja, mehr. kann ich nicht, er ist grad weg. Der ist tot, der ist tot. Ja, den habe ich ja sicher Ich kann, ich getroffen. kann, ich kann, ich kann, ich kann, ich kann. Aber That's it, we're was clear. tot? Ich glaube, der Harald hat ihn runtergelassen, aber... Easy. Ja, der letzte Schuss im Von nicht jetzt, glaub ich. Hey, nein, jetzt habe ich einfach... Oh, eben. Ich habe ihn wirklich gehabt mit dem Snipergewehr. Ja, also ich habe ihn nicht so gehabt, ich habe den letzten Schuss gehabt. Oh, oh. Fliegt hier gleich alles in die Luft, habe ich das Gefühl. Ah, was für ein Ride. Ich liebe Snipergewehr, ist so geil. Ja, und jetzt, wo gehen wir? Auto? Oder, ich glaube ja, eher. Fliegen, würde ich sagen. Nein, ich glaube eher weniger. Wieso? Ja, weil das ist recht im Arsch, die Maschine. Ja, dann nehmen wir den anderen wieder. Die Maschine kaputt. Der ist Aber, hinten. wo ist denn der andere? Da oben. Der ist da hinten irgendwo. Was ich wirklich schlecht finde, ist, wenn du nachts sich Geräte machst, hat einfach keine Brille an. Abgesehen von Overwatch bin ich aber wirklich ein Sniper. Kann ich mir nicht nehmen. Jetzt mal. Oh, ein Nachtflug, hey. Ich denke, da wird einem noch was geboten. He? Im Gritti TV. Schön, oder? Schreibt's in die Kommentare. Nachtflug, gute Sache oder Unding? Ah. Ballert mal. Aber es sieht aus wie eine Militärbase. Aha, ja, da hat nicht viele Leute. Ja, das hat etwa 3, 4 Gegner, aber nicht viel. Guck mal, es sieht aus, als wäre da ein Untergrund. Er sieht mich, er sieht mich, er sieht mich. Ui, ui, ui. Ja, das ist Und aber auch gesehen. sehr schwer, einen Helikopter nicht zu sehen und nicht zu hören. Ja, aber er hat mich bis zuerst nicht gesehen. Harry, du musst raus. Du musst aufräumen. Also land du mal dort oben auf der Straße. Siehst du die Straße, oder? Aha. Land du dort oben, nachher gehe ich runter mit dem Snipergewehr. Mach das schnell, wo dort oben steht. Hoppla. Cockholster. That's one tango down. Ha. Weggefickt. Ja, genau, er hat sich hinter der Scheibe versteckt. Ich habe einen. Oder zwei, aber einer lebt noch. Tango down. Nice. Wow! Jetzt bin ich runtergekumpelt und gestorben. Ich bin den Hang runtergelaufen, Ja, wo ich dann immer mach ich das mal gescheiter nicht. Harry, musst sie holen. Also wenn du Wohl, der richtig kann Leben schon, hast, machst kann du schon oben wirklich. runter, es geht schon. Normalerweise oben runterlaufen, aber ich bin doch gestorben. Ja, mir hat's gesehen, dass es geht. Ja, ich habe das jetzt schon die ganze Zeit gemacht. Und von gar nicht so weit oben runtergekommen. Nur etwa 10 Meter. Da irgendwo ist da noch Gegner, Ja, das ist schau, ja. da, schau. Ah, Got it. We're cool, we're cool. Wir können essen, Leute. Hallo. Hallo? Oli, komm go essen! Ja, ich bin jetzt schon da vorne. Nein, komm essen. Wirklich reichlich da. Lohnt sich's? Wehe, es lohnt sich nicht. Lohnt sich Ja, enorm. es lohnt sich. Ich könnte sogar in Aschenbecher gehen. Und Kochtopf, wo immer wieder seine Farbe ändert, wenn mal im Boden hat und mal wieder nicht. So blitzmäßig. Stühle verschwinden. Schau mal, schau mal. Schau, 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 schau. Hey, we're good. Stühle kommen und gehen. Oli. Nach Hunger. Ah, Sympos. Essen. So, Michi. Los, wir essen zeitig. Alles abrasieren. Eine Mine. Hey. Aber, hä? Ich bin Ich bin gestorben. Ich bin ausserhalb vom Dings gestorben. Ich weiss warum nicht. Ich habe eine Mine dort angelegt, Warum bin ich gestorben? Weil ich an deinem fucking Motorrad hängen geblieben bin. Ja, aber ich bin ausserhalb von dem Explosionsradius gestanden. Ja, aber ich habe eine Mine angelegt und nachher draufgeschossen, wo du gerade weggelaufen bist. Ja, trotzdem bin ich ausserhalb gewesen. Ich bin so blöd. Ich Nein, du bist genau über meiner Mine gewesen, wo sie gelaufen ist. Ja, auf meinem Bildschirm Aber ich nicht. bin an deinem fucking Motorrad Hey, stecken du bist geblieben. massiv laut jetzt gerade wieder. Was ist das? Ja, warte. Also die Angie. Hat denn jetzt die Angie das Headset an, oder was? Das ist wieder mute, oder? Mhm. Ja, also, haben wir gegessen, sind wir satt. Ja. Wo hast denn du parkiert? Ja, wie wär's, Oh. da, schau. Aha, willst du den Helikopter nehmen, Schatz? Mission nearby. Kultas Prison. Einführung, Simultanschuss. Und wir gehen da Kultas Prisoner, oder was? Was Oh, ist das? Das ist Synchronized Das Shot. ist sicher, wo wir vorher gewartet haben, Toli. Der muss Mit aufpassen, Target. Oli. Ich will mit der Bahn fliegen. Das Sync Shot heisst, das so gesehen, wieso sagst du, wer schießt Willen ab, oder? Ja. Ist das richtig? Die haben da wohl ein paar Leute Geil, aufgehängt. Ne? nicht? Oh. Ja, lass uns das mit dem Sync Shot mal Ja, probieren. ja, ich bin am Aufklären. Mit der Drohne. Sniper oben in der Kiele. Ja. Ich bin vorher per Zufall mal reingestürchelt. Ja, per Zufall. Wir sind aber fünfmal vorbeigekommen. Jetzt bin ich gerade unsicher. Gerade Sniper hat auch einen Schalldämpfer drauf, oder? Ja, hat er. Hast du einen Sniper gekriegt? Ja. Was ist das, Mann? Was Harry? ist das für ein Typ, der dort rumläuft? Was ist das? Ja, was zeigt's da auf der Map? Was zeigt's da? Hat er so pulsiert, so ein Kreis. Und so einen Sound gemacht. Keine Ahnung, ich habe nicht mitbekommen. Ja. Oh, überfahr mich nicht. Schau da, der Helikopter steht einfach auf der Straße. Kann ich die abschießen, die zwei da? Mhm. Lass uns jetzt mal so einen Sync-Shot machen da. Looks like Kulta is still smoldering. Keep an eye out for the rebel they've got held here. Ah, dort unten, eins, zwei. So. Das zeigt Ist das jetzt jetzt, so. Das ist jetzt nur so gemeint, um zu sagen, wer Willen nimmt, oder? Ja. Ja, ich will das 1, 2, welche Wände Wir müssen ja jetzt nur das 1 und das 2 machen, oder ist das 3 genug? Nicht? Sieht das überhaupt was? Ich sehe. Ich sehe es Ich kann drei. Kannst du Jetzt, das ja. 3 machen? Ich Also, sehe es drei. Ich kann das 2 und das 1 machen, weil das Also mach ich 1. Ich mach's mach das drei. 2. Also, Also 1, 2, 3. Tango down. Nice. Boom. We're good. We're good. wir sind gleich Alarm. Wieso das? Wo sind wir? Wieso das, Mann? Sie haben wie einen abgeschossen worden. We're made. Ja. Ich komme noch in die Mission rein, Oli. Sie noch anwählen, oder? Nein, ich bin ja draussen gewesen. Ich muss nämlich so anwählen. Wer das? Wo sind die, Aha. Mann? Ah, da oben. Hey, sie kommen da Also unten, jetzt ja? mal, ich gehe mal hinten um und hole den Sniper auf dem Kirchenturm. Das Ich ist hol den ziemlich da der unten. mühsamste. Sieht man den nicht? Tango down. Hinter uns der Vorstoß. Gut. Ah, du bist da hochgekommen. Also der Sniper ist weg. Also Oli, wir müssen weiter führen, wir müssen da oben. He's down. He's down. Ich hol mal den da hinter dem Haus. Da hat auch noch einen. Oder er steckt. Ja, da unten auf der Straße ist noch einer. Ja, ich hol ihn. We're settling down. I think we backed off. Oh, verfehlt. Oh, warte, ich bin vom Deckel holen. Oh. Ja, der hat mich sicher getötet. Hey. Come on. Oh, das ist verdammt mühsam, dass du dich nicht mehr kannst bewegen und dann Ich mehr kann, es ist nur einer, es ist nur einer. Der ist aber hinter dem Haus da hinten irgendwo. Ich hole ihn auch. Aneinander. Enemy activity nearby. Okay, gut. Da hinten hat es im Fall mega viel Munition und so. Musst mal zu Häuser schauen. Mhm. There's a weapons case over here. They're coming right for us. Da hat nur noch einer. Der ist hinter dir, Harry. Also vor dir. Hast du ihn? Mhm. Haben das im Griff? Mhm. Schau, da ist wieder befreien einer. Oh! Sorry. You okay, hermano? Hermano. Kommst du, oder? We're here to make them Ja, pay that's for what not they true. did, but we need to know where they took you. Das ist ja immer wenn so passiert. It's all right. At least we know they're close by. Gracias. Hey, der Typ. Ja, und jetzt gibst du uns noch etwas. Ein goldiger Schädel oder so. Ich habe EP bekommen. Ich hätte lieber einen goldigen Schädel. Wo ist der goldige Schädel? Schau da, die Rivalen kommen da zu fahren. Gestörte. Ja, jetzt haben wir es da. Bös. Ich muss noch mal ein bisschen Munition holen. Gut. Komm, wir essen was. Wir trinken und essen und tanzen. Bis zum Morgengrauen. Ja, und jetzt? Ja, jetzt gehen wir weiter. Du jetzt. Ja, ich mach glaub gleich Feierabend im Fall. Ich bin todmüde. Machen wir noch eins und dann gehen wir. Ja, ich bin ja mega müde. Ich bin topfit. Oben hat's noch irgendwas. Fertigkeitspunkt. Und irgend so eine Kiste oder sowas. Du kannst jetzt den Fallschirm hier tun, oder? Kann ich glaube, ja. Wirklich, Fallschirm. Hab ich mir gekauft! Verreckter Kalb. Er brennt die Zähne. Ist der Heli noch gut da vorne? Ja. Hm. War ein Laster 2, 3 gefahren, aber. So, der steht ja nicht mal auf der Straße. Ja, weil er noch den Weg schon hat, ja. Nein, ich habe ihn da parkiert. Ja, aber weißt du nicht mehr, es ist wirklich einer reingefahren. Habe ich nicht gesehen. Und der, wo du noch gesagt hast, von wegen hoffentlich überfahrt er mich nicht. Mhm. Ja, woher kommen die, oder? Sorry, ich bin voll der Sniper. Wirklich. Wow. Wo sind wir da? In Rio de Janeiro oder was? In New York? Punkte nehmen. Haben wir genommen, oder? Fallschirm. Es ist aber wirklich wie Just Cause, so Schreine holen und so Sachen. Ah, da kannst du noch. Was für eine Punktlandung, ey. Was kannst du da noch? Das Gebet stoßen oder was? Nein, ich bin bei der Fertigkeit angeschaut. Gut, da ist auch noch etwas neu. Gibt's da was? Ja, da hat's noch so ein Dokument. Da hinten, dort wo ich hinschaue. Wir müssen links fliegen. Links und Uhr. Oh oh. Hey, sorry, aber wenn das nicht Just Cause ist. Ja, nein, ist viel geiler als Just Cause. Ah ja. Ja, nicht. Ja, warum? Just Cause ist ja, weil... Das ist viel realistischer. Ja, das stimmt. Ja, ich habe Just Cause gespielt, das weißt ja du auch. Das ist mit mir, ja. Aber Just Cause kannst du wenigstens so ein bisschen rumfliegen und so. Aber es ist ziemlich gleich, also, ja, es ist sehr, sehr ähnlich. Und auch so mediterran und so. Das Meer fehlt. Gehen wir ans Meer, Oli, ich flieg mal ans Meer. I'm looking at a small group of tangos. If this is a commendation, looks like it came from a Oh, box of die Huere cereal or Wände. the Air Force or something. Den kann ich gar nicht holen. Loot Points da im Regal liegt. Also, Shit, we got company. Shit, we got company. Oh, da kommen ja Böse, Mann. That truck's hightailing it out Achtung. of here. Oh. Nein, das sind Rebellen, das sind also Nein, das ist Nein. böse. Oh. Die sind irgendwie auf der Jagd nach denen, wir müssten denen helfen da. Aha, ja. Wenn wir den Heli stehen lassen. Mhm. Komm. Hinter uns. Ich hab Wacht oben gemacht. Ready to engage. Oli, fahr die Tür. Hä? Schau da, Rebellen, es sind Gegner vorne dran. Ist jetzt einer ausgestiegen von uns? Ja. Angie. Ich wieder rein. Hey nein, steig aus, steig aus, wir brennen! Ah, jetzt ist gut, hä? Jetzt hat's abgelassen. Oh, he's dead. Ist es drin? Hm? Komm ich auf. Ich weiß jetzt gar nicht Luft, ja. Ist da ein Tank an? Oh, jetzt ist er Oh, jetzt müssen wir kaputt. glaub raus, oder? Ah, zum Gott, ja. Also, rennt weg, rennt Was ist das weg. da? Ne, Aqua, schau mal. Schau mal, wie sie kommen da hinein. Agua Verde. Ja, aber jetzt mal im Ernst, wo ist jetzt Nachschlag an? Ja, fuck. Ja, der ist geflüchtet. Also komm, Angie, komm, ich snipe jetzt gleich noch da. Ja, warte, Also ich die- muss noch mein Sniper wieder holen. Dass wir keinen mehr im Rücken mehr haben. Ich komme gar nicht so weit, hä, mit dem Sniper. Nebeneinsatz gescheitert. Ich stehe hinter dem Baum, du verdammter Feigling. ey. Kommen noch mehr da im Fahrzeug. Ich komme auch nicht so weit. Lauf auf das Fahrzeug, komm, gehen wir schnell rein. Ich glaube, wir kommen da gar nicht in den Park hinein da vorne. We got a cartel matter of national security. Leute, kommen wir schnell in den Wagen da rein. Wieso? Eyes on the Kommen wir näher. Wollen wir nicht da reingehen? Hä? Ich bin einfach gestorben. Ich bin einfach gestorben. Wahrscheinlich habe ich überfahren. Nein, ich liege ja Wenn du allein. da rausgegangen bist aus dem Areal da. Hä? Ich? Ja. Ja. Du bist zu weit rausgegangen. Ich bin ja da gelegen die ganze Zeit. Hat es irgendetwas angezeigt? Habe ich das nicht Ja, aber gesehen? schau mal auf die Map. Ja. Das gehört nicht zur Beta dazu, was da hinten ist. Oh, ich habe einen Rebell getötet. Oh mein Gott, ich habe einen Rebell Aha, ich habe das gar nicht gesehen, Mann. Wow. Ich habe es wirklich nicht gesehen. Also, es steht wirklich gross Oh, auf dem gehen wir dort mal Bildschirm so und einen ich habe es General nicht Hey, ich habe killen. Rebellen getötet. Ich bin so ein Arschloch. Ja, scheiß auf den Rebell. Was sind die? Da, die da, Schummler. Wow, schau mal, ey. Aber ich habe einen Wow. Shot, Kannst du da hinten one reinhocken? shot, two kills. Ich habe wirklich einmal geschossen, beide tot. Ey, das ist aber schwach, wenn du da nicht kannst hinten reinhocken. Fuck, Ja, ich habe unsere Rebellen ach, komm, getötet, voll. Mann. Und auf einmal stehen sie da. Hey, mein Sound ist komisch, also dumpf. Wo sind sie jetzt? Fahr weg, fahr weg! Nie. Oh. Oh, wir müssen raus. Wir müssen zurück. Hey, was ist mit meinem Sound, Mann? Das ist echt so dumm. Raus, Oli! Oh, what a ride. Guck dir die an, du. Alle tot. Wow. Ja. Haben wir. Komm, fahr los, irgendjemand schießt auf uns. Ja, fahr. Hey, schau mal, was passiert da, Mann? Du bist Ja, nicht im ich bin gleichen, du bist falsch nicht im Auto. gleichen Auto. Eben, Was passiert da? sehen die das auch? Sehen die das auch? Kannst du schnell warten, bitte, Oli? Was machst du, Mann? Hey, Oli! Hallo. Lass mich nicht, ich will auch ein Karussell. The fuck, Mann? Was ballert da eigentlich die ganze Zeit? Die von dort auch noch? Da nebendran. Kann ich rein? Ja, es hocken Ich bin aber geschossen worden. hinten dran zwei Tote drin. Oh, der Karre ist im Arsch. Ah nein, der Harald Ja. ist ja noch einer von denen. Wo warst du so lange? Danke. Wir können das ja gar nicht dort rüber. Ja. Oli. Kannst du da hinten rausschiessen? Also hinten. Er ist wirklich so eingelegen. So geil. Voll offen. Eben, mein Sound ist völlig kaputt irgendwie. Mach mal Radio. Du musst das Radio anmachen. Kann ich gar nicht. Du musst runterdrücken. Ich weiss. Ah, da, an dem sind wir dran, hä? Oli, drück mal den runter. Du kannst, glaub ich, das Radio anmachen. Ja, vom Kofferraum aus. Ja, mach mal. Nein, es kann nicht. Guck da, Plakat muss man zuerst schiessen wahrscheinlich. Ja, das Informationslager übrigens. Das haben wir gehen jetzt wieder dran. Und auf meiner Minimap zeigt es an, dass du Hinterschi fährst. Das ist völlig wahr. Stadt Buena Vida. Ich glaube, das geht nicht. Hey, was ist da los? Jetzt mal ernst. Was passiert jetzt? Ah, danke schön. Oder ich gehe jetzt da zum Brunnen. Ja, aber das ist schon noch nicht so wahnsinnig funktionstüchtig, das Spiel. Ne? Ja, so schlimm ist es aber auch nicht. Nein, aber das kannst du so viel rausbringen. Hat es dort hinten noch irgendwas nicht? Oder? Ja. Aber schau mal, da hat es Markiert. irgendetwas, oder nicht? Was ist das da? Was ist das? Grab Intel to locate Rebel bla bla bla. Wo bist du? Da ist einer. Ah, ich auch noch. Was hast du genommen? Nicht bis jetzt. Bonusorden finden. Du das jetzt gemacht, oder was? Ja. Ich kann nur das können auswählen, also habe ich gedacht, nehme ich's. Oh, ich hätte mir gerne das Cola. Geht nicht. Das Coca-Cola. Oh, was? 2,2. Ja, ist schade mit dem Sound. Haben die das schon aufgelesen, oder? Ich kann das Dokument... Ja, genau. Ja, das habe ich noch nicht geholt. Oye, Yuri, how long has that guy been hanging there? Yo no sé, amor. Maybe 12 hours? Is he still alive? Check if he's breathing. Ah, él está muerto. He's dead. He must have Gegner, melted es sind dead under Gegner. that hood. Look at that boner. Mierda, I told you the hood was too tight. That's a big boner. I'm taking his pants off. Yuri. Ay, are you jealous of a corpse, Bizcocho? What the hell, Yuri? Whoa, ooh. This that guy cocks Was hat jemand anderes gemacht? And people have Ja. like some grooming or something, but damn. It's like a chorizo that got rolled around in dog hair. Will you help me cut him down already? Or like somebody peeled a banana, covered it in butterscotch and whoops, Hey, we got a dropped it at the narco. barber shop Sticking floor. close to the helo. Yuri, knock it off. Oh, it's starting to sag. Now it looks like a chicken that hasn't shaved for a month. Wir haben jetzt schon wieder geballert, Mann. Get your face out of there. Na, bei der Drohne. Ich auch. Ja, es ist schon wieder am Schiessen da unten. Gut. Vage. Ja, ich geh da voll runter. Voll runtergerutscht. Und hab nachts nicht mehr getroffen. Aber er ist tot. Ich bin tot. Hostile down. Hostile down. Wer hat mich jetzt gesehen? Mann? Oh, da. Goddamn. Hey, es hat voll Macke das Spiel im Moment bei mir. Was für Macke. Also Grafik ist scheiße. That's a kill. Ja. Ja, ah, dort. Nein! Ja, genau, laufst nicht weiter. Tango is fucking down. Hey, dass da überall müssen so Radios laufen, das ist ja voll mühsam. Kannst du Was? Was? Die Radios kannst du abstellen. Ja, aber ich kann dich hier nicht überall suchen, Mann. You're in trouble. Get down. Ich kann mir, also... Wenn man verwundet ist, He's gone. geht das wieder weg, oder? Ich aber hure langsam. Weißt du, nachher kommen sie raus und dann gerade so Knarren oder was. Helfen dann so. Clear. How you guys holding up? Ja, genau. Du bist doch so verdammt Missgeburt, ey. Wow. Danke, Oli. Ja, du bist da runtergekommen. Ja. Aber ich schwöre, du kannst runterkommen. Ich habe nicht mehr daran gedacht, dass wenn du verletzt bist, kannst du nicht. Das Waffending an der Colt da. Ah, ah. Hm? Verteile das Blaue. Wo? Bist du dort? Yo, I got a weapons case here. Hä? Geil, das kann ich gut gebrauchen. 50 Franken geben bitte. Nice. Nice. Kompensator, Sturmgewehrmündung. Das haben sie voll geklaut. Voll geklaut haben sie das. Wie heißt's? Ja, so das. Oh. Vom Sorry. Ich denke, kann ich Fallschirm ziehen, ist nichts. Wie heisst das so ein Bankräuberspiel? Doppelton. Räuber und Polis. Payday. Payday, Mann. Brauchen wir einen Helikopter? Ja, ich klinke mich mal aus. Oh. Bin gewesen. Ach, ich glaube, ich hätte da mal geschlafen. Mega weird. Wenn die testen würden. Buh. Bis morgen oder so. Schreibt's in die Kommentare. Schreibt's in die Kommentare. Schreibt Buh in die Kommentare. Wenn die testen würden. Schauen wir mal Überhaupt auf noch die einer Schnauze. Schaut überhaupt jemand zu, gell? Ja, mehr als ihr glaubt. Wir sehen. 100. Also, ja. Ich sag 5. Jetzt hat er den Scheitel frisiert. Ist mir eine neue Frisur verpasst. Wirklich, So, im Echt, Blitzreise ich würde so halten. rasieren. Im Echt-Shooter, ich würde so rasieren. Das ist Ja, der Diese Typen da. Schau mal den maskulinen Mustache. Also, du bist ein Brazilian. Aber ihr wisst. Ja. Hey, nein, also. Also, was war? Gute Nacht, Oli. Peace out, Rabbit. Könnt ihr wohl nochmal. Was ist jetzt passiert? Ja, der Werner Harry hat gerade unsere heilige Desaster. Hat das Zeug nicht? Du verdienst einfach lustig, nur liegst du noch auf dem Boden. Guck mal, du hast einen Arm drin. Ja, ich hab nochmal eine. Der Gritti Bounce hat zugeschlagen. Was beim Boss. Guck mal, bei mir hast du einen Arm drin in der Luft. Je, schau, wie er da liegt. Die haben noch Händchen am Boden. Er hat gar keine Handdecken. Ich hab seinen Knödel da am Hey, wie Arm. verkrüppelt liegst du da, Mann? Ja, ich weiß, es ist schlimm. Oh. Aber das siehst du nur, wenn. Schau, da kommen jetzt Schau gut mal, wie Szenen ist das voll sicher. sexy da. Schau da, der Inka-Typ hier. Ja. Könnt ihr noch? Wir haben euch Arsch gerettet, die Can rasiert. Schau mal, was der schön Heli. Schau mal, was du gemacht hast, Gulliver. Geniert. Was ist? Schau mal, den schönen Helikopter. Ja. Einfach Könnt ihr kaputt eigentlich gemacht. so? Einfach Stellt kaputt euch vor, gemacht, ich der würde mal alle eure Bilzerian. scheiß Helikopter in die Luft geben. Habe ich jemals einen Helikopter in die Luft gegeben? Außer der vom Gegner. Ja. Nein. Nein, du hast einfach immer Alarm geschlagen. Ja, aber ich meine, du musst ja ein bisschen da machen, oder? Ja. Meinungsabhängig. Stell dir vor, ich muss einfach nur warten, bis jemand von euch zuerst schießt. Und nachher sind die, die die da machen. Aber ich kann sie wenigstens töten. Also, ja. Ich habe ein Ding getroffen. Ich habe Ich hab alles auf Band. Was ist das? Wir haben alles auf Video. Itakua, schau mal das Bärli da. Ja, das ist ja, wenn du die Vorschau geschaut hättest. Das ist eben da, die zwei Verliebten. In Love. Ja. Was ist das? Und haben irgendwie 48 Stunden lang einen gefoltert und so Spaß. Wer? Was? Ja, die zwei da, wenn du Map druckst, siehst du ja so eine Fette und Ein Fetti? Weißt du, so ein Denzel Washington Verschnitt hinten dran. Ja, sind Ja, auf der Taktikkarte. Santa Blanca. Ja, genau. Itagua. Da siehst du dort eine gesund Genährte und ein, Ja. Nein, nicht nett. und ein Pseudo-Brasilianer. Gesund genährt. Und Ich glaube, er ist halb Brasilianer und halb Asiat. Schau mal an. Ja, also Die Freunde, sind in Liebe. ich log mich jetzt da aus. Kann ich mich da ausloggen? Was muss ich da machen? Nein, ungern. Aber du kannst, ja, ich glaube, einfach wahrscheinlich beenden oder so. Was für eine Boss-Crew. Geh mal auf die Lobby. Der Harald hockt auf dem Auto. Schau mal. Wie ein Noob. Nein, bei mir hockst du auf dem Auto wie ein Noob. Ohne Scheiß jetzt. Okay. Ja. Gehen wir auf die Lobby noch. Schauen wir mal, sie entscheidet, wer ein Noob ist. Was? Gehen wir auf die Lobby, wer hockt auf dem Auto? L1 kannst du über. Der Gritty Bounce, so ein Aber Er sieht bei mir anders Gell? aus als bei Er dir. ist ein Boss. Hä? Und du bist bei mir eine Frau. Oh nein, ich bin Frau. Ich Ich bin bei dir genau gleich. Aber du siehst wirklich anders aus. Hast du dein Aussehen gerade verändert oder so? Ha? Ja, hat er. Du hast Nein. jetzt eine Glatze und keine Kappe Bei mehr auf mir und hast du eine kein Haar. Glatze und so Kopfhörer an. Und bei mir hast du Ja. einen Hut und einen Bart. Bei dir Ja. sieht es so aus wie immer, aber bei mir siehst du anders aus. Mhm, hab nichts gerne. Aber gleich bist du als Noob deklassiert worden. Okay. Und schau mal, wie ich da stehe. Either way, ich stehe am Auto wie ein Gangster. Wie ein Gangster. Ja, also, gute Nacht, Leute, ne? Morgen oder so. Ja, Güte Gott. Grüezi Gott. Ja, der. Wow, so viele Skills, ey. Ciao, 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 ciao. Ciao.